Ein Milliardärserbe wird stutzig, als er zwei kleine, arme Mädchen sieht, die eine alte Geige verkaufen. Bitte, Sir, kaufen Sie sie, damit wir essen können. Wir hungern. Als er das eingravierte Symbol im Inneren bemerkt, ist er schockiert. Bevor wir mit der Geschichte beginnen, vergessen Sie nicht, ein Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren, damit Ihnen mehr Geschichten wie diese angezeigt werden. Das sanft Semaine des Range Rover Motor war nur en les Murmeln in der klimatisierten Cabine, in der Jacques Morrison versucht, die Flüvon acristans u ignorirant, die Saint-Vater iem une interbrochant schict. Die Ansage des Wagons ect 95 Grad Fahrenheit, en besondé et ses tags, selbst für einen Julie in Boston. Die Klimaanlage lief auf Osturan und schufenen starken Kontrast zur Schwulenitz drossant, die Menschen auf dem Bürgersteig d'Asubracht, si schwin zetlub zubewegen, waren sie im Schatten der historischen Gebäudeschutz suchten. Wir müssen sofort über den Zukunft in der Firma sprechen, blankt die neueste Nachricht sen Vater endränglich auf dem Telefondisplay. Jacques Seufzt und für sich mieneren durch sein sorgfältig frisierte Brunnar. Mi 28 Jahre bere erschöpft von den endlosen Erwartungen, die mit dem Namen Morrison energigen. Morrison Real Estate waren Markt auf dem Immobilienmarkt von New England, aufgebaut über drei Generationen von Männern, die entschlossen waren, ihr Spuren in der Skyline von Boston zu hinterlassen. Saint-Großvater hat mit einem kleinen Büro in der Innenstadt begonnen, und Saint-Vater hat diesen bescheidenen Enfant in ein milliardenschweres Imperium verwandelt. Naher warteten all, dass Jacques in dieselben Fußstapfen treten und das Familienerbe noch weiter ausbauen würde. Das Problem war, dass Jacques sich nie wirklich als diese Welt aus rücksichtslosen Verhandlungen und endlosen Geschäftsessen gefühlt hat. Cette seiner Kandet hat sich etwa in iem nach etwa anderem gesehnt, etwa bedeutegs wolrem. Aber das waren keine Gedanken, die en Morrison haben sollt, wie Saint-Vater jen ständig erinnert. Die Ampel wurde roh, und Jacques bremste sanft, sen Finger trommelten auf dem italienischen Lederlenkrad. In diesem Moment erregte etwa unschwunlich sen Aufmerksamkeit durch die Jetenscheb. Auf dem Bürgersteig waren im alten Musikinstrument geschafft, staken zwei kleine Matschen aus der städtischen Landschaft war wie zarte Blumen am Mitan von Beton. Die Altere, die nicht mehr als 65 Jahre alt sein konnte, hat rotar, das unordentlich über ihr rechte Schulter geflochten war. Sie trugen hellblau Kleid, das, obwohl sober, deutlich spüren von übermassigem Verschleiß aufwie. In ihren kleinen Händen hielt sie etwa, das wie ein alte Gejossa, und wiegte mi fast ehrfürchtige Sorgfalt. Neben ihr standen noch kleineres Mädchen, das nicht älter als wie 50. Ihr hellblond Haar war zu zwei englischen Zöpfen gebanden, und sie enklamerten en braunen Teddybaren, der schon besserta gesehen hat. Ihr rosa Kleid hat Wasser Flecken, als wäre kürzlich von angewaschen und nicht vollständig getrocknet worden. Was Jacques Aufmerksamkeit am meisten fesselt, war der Ausdruck auf den Gesichtern der Mädchen. In ihren Augen lag en Mischung aus Verzweiflung und Entschlossenheit, die für solche Kinder völlig fehl am Platz schien. Besonders die jünger Chien mit den Tränen zu kämpfen, ihr Interlipsitert, waren sie die vorbejanden Passanten beobachtet, von denen die meisten sie nicht einmal bemerkten. Die Ampel wurde grün, aber Jacques rührte sich nicht. Etwa an diesen beunruhigt ihn zutiefst. Wo waren die Eltern dieser Kinder? Warum waren sie allein auf der Straße und hielten en Gege, die eindeutig zu Wert vouloir, in so winzigen Anden Süßen? Das ungeduldige Jupen des Wagons iem ignorir, blankte Jacques und fuhr an den Straßenrand. Saint-Vater sagte me, sich mi franden auf der Straße zu lassen, bedeutet, sie charge en zu handeln, aber etwa an diesen beiden kleinen Gestalten an der Tien daran, einfach weiter zu fahren. Hallo ihr zwei, rief stieg aus dem Auto und näherte sich vorsichtig, sie nicht zu erschrecken. Wo sind eure Eltern? Das altere Mädchen trat einen Schritt vor, positionierte sich instinktiv zwischen Jacques und ihr jünger Schwester. Ihr großen, ausdrucksstarken grünen Augen musterten jen miener überraschenden Ref für jemanden so jung. Bitte, Sir, ihr Stimm war erstaunlich fest, obwohl ihr Finger den Griff die Gege verstärkten. Könnten Sie uns Serge kaufen? Wir haben cette Gestern nicht mehr gegessen und sind wirklich hungrig. Als ob sie ihr Wort bestätigen wollte, knurrte der Magen des jüngeren Mädchen hörbar, woraufhin sie verlegen ihr Gesicht im Teddybaren vergrub. Jacques spürt, wie sich sein Herz zusammenso.
Die wordt de Matchen trugen en arvon verzweflung in sich, dai mal kennen sollt. Willange seidier schon hier drossant, fragter unbemerkt, elo inter der Gnadenlosen son rosuerden begann. Set der Laden Joffneat, antwortet das altere Matchen und warf einen besorgten Blick auf ihr Schwester. Die Damim Laden sagt, alte Jean seja nicht vielwer, aber, ihr Stim brax am ersten Mal wir brochen wirklich Geld für Essen. In diesem Moment bemerkte Jacques Etoile an der Gege, dass sein Ersenen Schlag aus Etzen lies. Engravier in das Dunkle, vom alter Joseph Holz, fast unsichtbar, war ein klein Kompassrosen-Symbol. Dasselbe Symbol, das Waransen Musikunterricht vor 20 Jahren andert mal gesehen hat. Die erinnern traf jen well. Nein, mein Liebe. Du hältst sie, als könnte ich dich jeden Moment angreifen. Die Stimme von Miss Betty Williams hat diesen ton geduldige Belustigung, den sie me benutzt, wenn Jacques einen grand Legenden verlermacht. Den ist en erwetrenden Körper, kein Fremdkörper. Chaud. Der Damalachtarige Jacques beobachtet fasziniert, wissen leuren die richtige Haltung demonstriert. Mrs. Williams war anders als Salandran tutorant, die sen Eltern engagierten. Si hat weder dies übertriebene Ehrerbietung gegenüber dem Namen Morrison noch die formell Steffet, die den Etikett und Rhetorikunterricht pragt, den besuchen müsst. In ihrem Musiksime, dessen wand migeramten Notamblatern bedeckt waren und in dem permanent der Düfte von Camiante lag, kon Jacques en fac nur ein Jange sain, der lernt, Musik zu machen. Mrs. Williams hat en besonderer, jeden Fehler wie einen notwendigen Schritt im Lernprozess erkennen zu lassen, nicht wie das inverselig Versagen, das Saint-Vater ime vorogen führt. Siste du dies markieren hier, hat sientage frauntiem die in ihr Gege engravierte Kompassros Jose. Dies Instrument gehörte mener großmüte. Si sagtime, das Musik wie en Kompass ist. Si kann ein durch jeden Sturm im Leben führen. Jacques hat die markieren ehrfürchtig berühr und die kleinen Rien im Holzenter senen fingern gespür. Spielst du deshalb nie an der Gege? Geno, mein Liebe. Manch Instrument tragen mehr als nur Musik in sich. Si tragen Geschichten, Erinnerungen, Lieb. Dies Gege, hat si je lâche, irogen leuchtan mietoi, das der Achtarige Jacques nicht ganz verstehen konnt, dies Gege ist en teimener Geschicht. Die Stimme de jüngeren Matchen holt ien in die Gegen war zurück. Bit, Sir, wir sind wirklich angrig. Ihr blauen Augen, identisch mit den von Mrs. Williams, waren voletranant. Dies Gege, begann Jacques, sen Stimme zitterteleit, als sich auf die der Matchen hockt. Großmütte, ist si Betty Williams. Die beiden Matchen tochten überrascht Blick aus. Kennen Sie un Seroma? Fragte die Altere, en faken Hoffnung leuchtet in ihren Augen. Si war men Musiklerin, als ich change in ihrem Alter war, antwortet Jacques und holt saint Elfon hervor. Nach kurzem Suchen in seiner Galerie von was sucht, en Altes, digitalisierte Foto, das en 12-jährigen Jacques sagt, der nach seinem ersten öffentlichen Auftritt neben Mrs. Williams lächelt. Das ist Oma, rief das jünger Mädchen aus, ihr Augen wetten sich, als sie die Gestalt auf dem Foto erkannt. Chaud, das ist sie. Sarah, komm nicht dünner. Ich bin die Altere, warnt Emily, noch vorsichtig trotz der offensichtlichen Verbindung zu ihrer Großmütte. En well widersprüchliche Gefühl überkam Jacques. Wie hat so viel Jahr verstreichen lassen? Wie konnte Mrs. Williams, die so viel über Musik und das Leben besprochen hat, in einer Situation andant, in der ihr Enklinen ihr kostbar Gege verkaufen müssten, nur zu essen? Oui, langi das hier en richtig mal seate, fragt stand bereoef und süchten achenem ORT, an dem si füttern konnt. Gestern Morgen hat Mrs. Martinez et toi broche bracht, sagt Emily les und sankt ihr Stimme. Aber Roma hat set zweitagen nicht gegessen. Si sagt, si hat kennen G, aber si spar das wenig, was si hat, für Schoef, beandet Jacques den Satz und spürt, wie sich sein Herz verkrampft. War jeno die arvon sach, die Mrs. Williams tan würde, an die erste Stelle setzen. Sarah schnifft und drückt ihren Teddybaren feste an ihr Brust. Oma wanacht, wenn sie dankt, dass wir schlafen. Und sie kann kein Standen mehr geben, weil sie so schwach ist.
Jacques blickt auf die Jäge in Emilianden, dies Instrument, das sich so viele Stunden de lernen und wachsen in seinem eigenen Leben gewesen war. Die Vorstellung, dass die Enklinen von Mrs. Williams Jean waren, sie überkaufen, grand legend über Lebensbedürfnisse decken, liesien sich für all den Luxus schamen, der ihnen gab. Kommt mit mir, sagt bestimmt. Zuerst besorgen wir etwas Essen, dann bring ihr mich eure Oma. Dies Jäge, si ist viel mehr wert, als ihr ahnt, und ich werde nicht zulassen, dass ihr sie so verkauft. Die Mädchen Gerten, die Jarlangen Warnungen, Freunden nicht zu tro, lastetan offensichtlich auf ihren Gingengemütern. Jacques kann praktisch die Stimme von Mrs. Williams hören, wie sie worden gefahren der Welt warnt. Scho, ich weiß, Oma hat gesagt, ihr sollt Freunden nicht tro, und sie hat absolut recht, sagt und eckt auf ein familienfreundlich Restaurant auf der anderen Straße 7. Also machin wir so, ihr beid bleibt in der Nadertür, WOGDECN kann, waren ich das Essen bestel. Dann seht ihr mir den Weg zurem Osufus, und ich folge in meinem Auto. Mrs. Martinez kann bestatigen, wer ich bin, wenn wir dort ankommen. Emily und Sarah tochten Blick aus und führten in diese stilen Konversationen, die nur Schwestern führen können. En wetter knurren aus einem leeren Magenchien die Entschädigung für sie zu treffen. Wer spricht du, dass du nicht versuchen wirst, hommage junemen? Fragt Emily, ihr grünen Augen mit überraschender Intensität auf Jacques gerichtet. Ich verspreche, antwortet feierlich. Eigentlich verspreche ich mehr als das. Ich werde untere Oma helfen. Mrs. Williams, segert und spürt das Gewicht Jarlange nach Klassike, sie bedeutet mir mehr, als ihr euch vorstellen könnt. Als die Mädchen über die Straße zum Restaurant führt, kann Jacques nicht bemerken, wie sie sich trotz all ihrer Widrigkeiten mit beeindruckender Würde bewegten. Emily hält die Jäge noch mit dieser ehrfürchtigen Sorgfalt, und Sarah, obwohl sichtlich erschöpft und angrig, ging mir oben im Kopf. Sein Telefon vibriert in seiner Tasche, wahrscheinlich wieder sein Vater, ungeduldig wegen seiner fehlenden Antwort. Aber zum ersten Mal seit lange Zeit scheinen die Erwartungen der Familie Morrison wirklich irrelevant. Die Jäge in Emilianden mit ihrer Kompassrosengravur auf dem gealterten Holz schien mit den Erinnerungen an unzählige wichtige Lektionen zu pulsieren, die im Lauf der Jahre vergessen hat. Musik für ein durch jeden Sturm, murmelt vor sich und wiederholt die Worte von Mrs. Williams, waren die beiden kleinen Gestalten vor sich erglanza. In seinem Ersen wusste Jacques, dass im Begriff war, en raison outretemps, die nicht nur sa Leben, sondern auch das Leben alle Betelitan für ihn verandern würde. Was noch nicht stand, war, dass die zufällig Begegnung in MSN Julina Schmittag nur das erste Kapitel ener viel größeren Geschichte sein würde, die sich entfalten begann, en Geschichte von zweiten Chanson, Erlösen und der transformativen Kraft von Liebe und Musik. Das italienische Restaurant an der Ecke der Charles Street war zu diese Stand fast leer. Der Duft von frischem Basilikum und Tomatensauce lag in der Luft, als Emily und Sarah ihr Tele mit Spaghetti verschlangen, als könnte de Bisson ihr letzte Mal essen. Jacques beobachtet sie mit einer Mischung aus Mitgefühl und Schuldgefühlen und fragte sich, wie viel ander Malsetan sie in den letzten Wochen verpasst hätten. Ihr könnt langsam essen, sagte sanft und bemerkt, wie Sarah sich fast an einem Stück Brot verschluckt. Ich nehme die Tele nicht weg, versprochen. Emily legt ihr Gabel für einen Moment nieder und lädt. Die Jäge ihrer Großmutter ruht sorgfältig neben ihr auf dem Sitz, bewascht wie ein Schatz. Entschuldigung, Monsieur Morrison, ist nur Chansolanger. Nennt mich einfach Jacques, unterbrach freundlich. Und ihr braucht euch nicht zu entschuldigen. Ich will nur nicht, dass es schlecht wird. Winkte der Kellner und fügte hinzu, eigentlich werde ich noch ein paar Sachen zum Mitnehmen bestellen. Oma muss euch essen. Sarah und Jean fühlten sich mittranen. Oma wir sich so freuen. Sie sagt ihm, sie hat keinen Hunger, aber wir ihren Magen nicht knurren. Jacques spürt, wie sich sein zusammen so. Öffnet sein Brieftasche und nahm mehrere Grünchen. Emily, sagt und legte das Geld auf den Tisch. Hier sind $50,000 für die Jäge. Die Augen der Mädchen wetten sich. Emily ließ ihr Gabel fallen, die Jäge den Tele klirrt. 50.000, stammelt sie. Aber die Dame im Laden sagt, sie sei so alt, dass sie das nicht hörte.
Dies damat versucht übertrügen. Erklärte Jacques und spürten en Anflug von 8 BI der Erinnerung. Dies Gege ist etwa ganz besonder. Ist en authentique Stradivari aus dem 18. Jahrhundert. Aber was noch wichtige ist, lächelt sanft, si ist cette Generationen in eure Familie. Si atenen sentimental anwer, der sich nicht messen lasst. Sarah ihr Schwester besorgen. Aber Oma liebt dies Gege so sehr. Und deshalb jet sie ihr zurück, versichert Jacques. Ich kauf sie nur, damit ihr Geld für Essen und Medikament habt. Die Gege wir wetteren eugeren. Emilie ranzelt da Stirn, verwirrt. Aber wenn du sie zurückgibst, warum zahlst du dann so viel? Jacques lant sich in seinem Stuhl zurück und erinnert sich an all die Mal, bei den Mrs. Williams mehr als nur en Lorrain für ien Joesen war. Welcher Oma mir so viel mehr als nur Musik besbracht hat. Si hat mir Integrita besbracht, menem zu folgen o Lektionen, da ich leider viel zu lange gebraucht hab, sie wirklich überstehen. Lant sich vor. Zahlt mir jetzt mehr von euch. Wie lange lebt ihr schon bei eure Oma? En schwersti legte sich über den Tisch. Emilie nahm Sarah Hand, da les uenen begann. Anderthalb Jahr, antwortet Emilie schließlich, ihr Stimm zittert leid. Nach dem Anfall. Welcher Anfall? Fragte Jacques sanft, obwohl sein die Antwort berehnt. Mama und Papa, si. Emilie schluckt schwer und verstarkt ihren Griff die an ihrer Schwester. Waren regnerische Tag. Sie kamen von einem Auftritt zurück. Papa spielte Cello im Boston Symphony Orchestra und Mama war die erste Gejran. Das Auto ist ines Schlödern Geraton, flüsterte Sarah, Tränen rollten über ihr Postbackige en Oma sagt, sie sind Engel geworden. Jacques spürt, wie se nicht noch au Branton. Jetzt verstand warum seit Jahren nicht von Mrs. Williams gehört. Sie war damit beschäftigt gewesen, deren sich sicher affen für ihr Verwesten enklinen zu sein. Oma hat ihr Wohnung in Cambridge verkauft, die Krankenhausrechnungen zu bezahlen, für Emilie vor. Sie haben versucht, Mama zu retten, aber, ihr Stimm versagt. Sie ist zu Papa in den E-Mail gegangen, beendet Sarah den Satz und umarmt ihren Teddybären fest. Jacques hat mit tief durch und versucht, sen Emotionen unter Kontrolle zu halten. Und seitdem lebt ihr bei ihrer Oma? Emilie nickt. Sie ist die beste Oma der Welt. Selbst wenn nicht genug Essen ist, zahlt sie an sie gut nach Geschichten. Und sie hat versucht, weiter zu aus Musikunterricht zu geben, aber sie wurde sehr müde, unterbrach Sarah. Manchmal schlaft sie mit am Tag und wascht mistarke Müsten auf. Jacques winkt der Kellnerin und bestellt mehr Malzetans mitnehmen. Waren sie warteten, beobachtet wie die beiden Matchen ihr Mittagessen beendeten, ihrer sichtlich schlechte, nadat jenen wollen Magen und Geld retten, ihrer Großmutter zu helfen. Wo und ihr? Fragte als die Kellnerin die Tüten miessen bracht. OFB Conil, antwortet Emilie und steckte das Geld vorsichtig in ein Innentasche ihr Kleid. Ist nicht weit von ihr. Sie verließen das Restaurant, die Matchen trugen die Essence Tüten, waren Jacques die gegielt. Die Nachmittagssonne war immer noch intensiv, aber jetzt weht sanfte Brise vom Charles River herüber. Oma wir sauer sein, dass wir allen weggegangen sind, murmelt Sarah, waren sie gingeant. Sie sagt immer, ist gefährlich. Aber wir retten kein Wal, argumentiert Emilie. Mrs. Martinez müsste zur Arbeit und Oma kamet aus dem Bett. Sie bogen in en Setenstrasse mi alten viktorianischen Osernen. Jacques kennt die Gegend gut, Morrison Real Estate hat Dormerer Immobilier renoviert, aber hat sich nie vorstellen können, dass sein ehemalig Lorrain in einem der wenigen Gebäude wohnt, die nicht saniert worden waren. Die Matchen blieben vor einem dreistöckigen Gebäude stehen, das beserta gesehen hat. Die blaue Farbe blattert ab, und mehrere Stufen, die zum Eingang führten, waren reparaturbedürftig. Wir wohnen im zweiten Stock, erklärte Emilie und nahm einen Schlüssel, der ihren als gebunden war. Mrs. Martinez wohnt unter, und der dritte Stock ist leer, wie das Dach indicht ist. Jacques spürte Noël der Schuld. Sen Firma besaß Dutzend von leerstehenden Immobilien in ganz Boston, allin perfektem Zustand, waren Mrs. Williams und ihre Kleinen unter diesen prekaren Zuständen lebten. Sie stiegen schweren die Treppen auf,
die alten Holzbrette knarrten inter ihren Füßen. Auf dem Treppenabsatz im zweiten Stock schloss Emilie entur mi schiffen sie fern mit der Aufschrift 2BOF. Oma, rief sie les und Tränen. Wir haben Essen mitgebracht. Die Wohnung war klein, aber makelo sober. Alte Notenblätter schmückten die Wand und ein abgenüt Klavier nahm den größten Teil Zeit der Wohnzimmerin. Die Luft roch nach Chemillante, dans selben Duft, an den sich Jacques aus seinen Kandidsten erinnert. Emilie? Sarah, kamen schwach Stimme aus dem Schlafzimmer. W.O. arrière? Ich hab mir solch Sorgen gemacht. Jacques spürt, wissen seinen Schlag aussetzt, als dies stimmert, gebrechliche als sie in erinnert, aber noch dies gut trajan, daisen kandet geprat. Oma, schon, wenn wir gefunden haben, rant Sarah aufschreien es Schlafzimmer. Und wir haben Essen mitgebracht. Jacques blieb an der Schlafzimmertür stehen, die giterte leit in seinen Anden. Mrs. Williams saß auf einem schmalen Bett, gestützt von mehreren Kissen. Ihr Leuchten brunner waren komplett weiß und viel dünne. Ihr Gesicht war blass und schmale, als in erinnert, aber ihr blond Augen Sarah Augen ou leuchten immer noch mit diesem besonderen Licht. Jacques, flüsterte sie, ihr Augen étant si schwer erkennen. Jacques Morrison. Hallo, Mrs. Williams, antwortete, sen Stimeser. Entschuldigung, das ist Solange gedoerat, si sie besuchen. Die Mädchen begannen, die Essensbalte aus den Tüten und sie auf einen kleinen Tisch neben dem Bett zu stellen. Mrs. Williams jedoch nahm ihr Augen nicht von Jacques oder der Gege in seinen Anden. Men kleinen haben versucht, men Gege überkaufen, nicht wahr? Fragte sie les, car en Flug von vorur finir Stimme. Sie wollten nur helfen, Oma, erklärte Emilie schnell. Und Jacques hat $50,000 dafür bezahlt. Jetzt können wir den Medizin kaufen und... 50.000, unterbrach Mrs. Williams schockiert. Jacques, das... Ist das Mindest, was ich tun konnte, beendete den Satz, tran an ihr Bett und bot ihr die Gegen. Dies Instrument gehört ihrer Familie. Ich möchte nur helfen. Mrs. Williams berührte die Gege mit ihren Fingern und für die engravierte Kompassrose nach. Ein neuer Rüstenanfall schüttelte sie, und Jacques beobachtete alarmiert, wie sie nach Luft rang. Oma, rannte Emilie, en Glavasserziolen, waren Sarah auf das Bett klettert, die an ihrer Großmutter zu halten. Mir jette gut, mein Lieben, schaffte Mrs. Williams nach ein paar Momenten zu sagen. Ich muss mich nur ein wenig ausruhen. Jacques zog einen Stuhl nach am Bett, entschlossen. Mrs. Williams, wir müssen über ihr Gesinde sprechen. Emilie und Sarah haben mir von ihrem Müsten erzählt, davon, wie erschöpft sie sind. Die Sorgen soyez Währungsstieg der Kinder, versuchte sie zu lächeln, aber wurde von einem weiteren trockenen Üsten nicht gemacht. Ist nicht ernst. Mrs. Martinez sagt, du brauchst Untersuchungen, unterbrach Sarah, ihr blauen Augen voller Sorge. Ich hab sie redenneren. Unter Medizin, fügte Emilie hinzu und brachte das Glaswasser. Deshalb wollten wir die Gege verkaufen. Mrs. Williams trank ein paar Schluck, ihren zitterten leid. Ihr sollte euch dies Danken Sorgen machen müssen, murmelte sie und strechelte Sarah. Und das werde ihr jetzt euch nicht mehr müssen, erklärte Jacques bestimmt. Mrs. Williams, morgen büch ich Termin bei den besten Ärzten in Boston. Keine Diskussion, fügte hinzu, als sie protestieren wollte. Sie haben sich jahrelang mich gekümmert, mir Lektionen erteilt, die über die Musik hinausgehen. Jetzt bin ich an der Reihe, etwas zurückzugeben. Jacques, begann sie, wurde aber von einem weiteren Hustenanfall unterbrochen. Als sie widersprechen konnte, war ihr Stimme schwach. Du hast den Egen Leben, den verantworten Jean. Ken davon ist wichtiger als das hier, beharrte Bitte, lassen Sie mich helfen. Wenn nicht für Sie, dann für die Mädchen. Mrs. Williams blickte auf ihren Kleinen. Emilie arrangierte das Essen auf Tellern, Sarah enklammerte immer noch ihre Hand. Tränen füllten ihre Augen. Sie sind alle, was mir geblieben ist, flüsterte sie. Nach Margaret und John, ihr Stimme brach. Ich weiß, sagt Jacques sanft. Emilie hat mir von dem Anfall erzählt. Et mir so leid. Ein schwerster legte sich über den Raum, nur unterbrochen vom Klirren der Besteck, als Emilie die Tele vorbereitet.
Jacques sa, oui Mrs. Williams ukanfen chien, dai ojan offen alten, dai mudike warin jedeir gesicht sichtbar. Si musen essen und sich danos ruan, sagter, standoef, Emily miden tellern elfen. Wir ken en morjan weterden. Unken sorge, fugte inzu, alse dai besorni in iren ojansa. Ich chenir jandouin. Ich werdier sain, wen si au foischen. Mrs. Williams schankttiem en schwach lacheln und lies sich von den Matchen elfen, et sich böck mesumachan. Du warst schon ime besonde, Jacques Morrison, murmelt-sie. Ich könnt von enfant en te diesen nachnamen blicken. Jacques setzte sich wieder und beobachtet, wie Emily und Sarah ihrer Großmutter beim Abendessen alfen. Saint-Elfon vibriert en dranglisch in seiner Tasche, warschelig Saint-Vater, Wutan, das das Nachmittagstreffen verpastat. Aber zum ersten Mal seit Jahren fühlten sich daher Wartingen Morison un peu de temps en im Vergleich udem, was wirklich salt. Die Gege mit der Kompassrose rut sanft auf der Kommode, ihren mutigen Kurven fingent dai letzten Sonnenstrahlen en, dai durch das Fenster fielen. Irgenduiat dies Instruments Jacques Nachos Geführ, nicht in dai Morrison Villa in Beconhill, sondern in dies Klein Wohnung, in der Lieb und Musik mehr waren als Jet Vermejan. Die Nacht sankt sich über Boston, und mir kamen ne versprechen. Jacques wusste, dass das Gespräch am nächsten Tag schwierig werden würde. Mrs. Williams müsterlich sein über ihren Zustand, ihr Sorgen, ihr Angst. Aber für den Moment waren drei Generationen starke Freunde besusa, wie sie einfach mal zettelten, erlaubte sich ein Gefühl der Hoffnung. Musik könnten wirklich durch jeden Sturm führen, und dies, schwor sich Jacques im Stilen, würden Sturm sein, dem sie gemeinsam trotzen würden. Die Nacht war über Boston hereingebrochen und hüllte die kleine Wohnung in sanft Schatten. Emily und Sarah waren schließlich auf dem Wohnzimmersofa eingeschlafen, erschöpft von dem langen, emotionalen Tag. Jacques deckte sie jener Dexu, da im Schrank fand, und lächelte, als sah, wie Sarah ihren Teddybären selbst im Schlaf fest enklammert. Zurück im Schlafzimmer fand Mrs. Williams wache, nachdem sie zum ersten Mal cet agent richtig gegessen hat. Sie lant sich gegen die Kissen, die Gege im Schoss, ihr Finger strechelten sanft das Jaltertolz. Sie sind erstaunlich, nicht wahr? Murmelte sie und blickte in Richtung Wohnzimmer, ihren kleinen Schliefen. So jung und schon so stark. Je ne wie ihr Großmutter, antwortet Jacques und setzte sich auf den Stuhl neben das Bett. Mrs. Williams, wir müssen reden. Und diesmal will ich die ganz Wahrheit. Sie stießen müden Seufzer aus, der das Gewicht der Welt südtragen schien. Ime so direkt, Jacques. Mange d'un gendern sich nie. Ihr Ogen trafen sen, und für einen Moment sah wieder die stark Leurin, die sen kindet geprat. Willst du enfant Jean? Von enfant, sagte les. Was este passier, nachdem ich aufgerab, unterricht zunehmen? Wie sind wir hier gelandet? Mrs. Williams schwieg einen Moment, ihr Finger führen ime noch die Kompassrose auf der Gejnach. Das Leben ging weiter, wie ime weitergeht. Ich hab an der Schule unterrichtet, keiner so stur wie du, lächelte sie kurz. Men Tochter erratet John. Waren wunderbare Cellist. Si botan si gemeinsam Karrieren im Boston Symphony OF. Zuerst kam Emily, dann Sarah. Sie waren die perfekte Familie. Ihr Steam stockt, und Jacques bemerkt, wie ihr an Leiditerten. Ich hatten gut Wohnung in Cambridge, in der na de Konservatorium, ich unterrichtet. Die Matchen besuchten mich jedwochnand. Margaret versuchtime, mich zum Ruhestand überden, sagt, ich hat genug gearbeitet. Aber wir klarman, dass Musik für mich nicht nur Arbeit ist, sie ist Leben. En trockner Rüsten unterbrach sie, und Jacques recht ihr schnell das Glaswasser. Nach ein paar Schlücken für sie vor, dann kam dies regnerisch Nacht. Margaret und John kamen von einem Auftritt zurück. Das Auto, die Straßen waren rutschig. Emily hat mir von dem Fall erzählt, sagt Jacques sanft. John starb auf der Stelle, flüsterte Mrs. Williams, sti ranon hier über das Gesicht. Margaret, ich kaufte drei Wochen im Krankenhaus. Ich verkaufte alle, was ich hatte. Men Wohnung, men Ersparnis, sogar ich selten notamblate, da ich über die Charge sammelt hat. Aber war nicht genug. Warum haben Sie nicht Hilfe gebetan? Fragt Jacques, sen Stimbele.
H. Mein Liebe, Lachel Zitrorig. Du attest d'un Egen Leben. Und nach Margaret, siat met tief durch, brostandai machen stabilita. Et je l'emmire, dies wonun zumiten, began, zuos intericht zugeben. En zeit lang fonctionierte. Bis si crancourden, blandet Jacques den Satz. Willange Wissensiechon. Mrs. Williams schloss Diogen. Die erste Diagnos kam vorsech Monatan. L'Ingen Kreb, beure forge schritten. Die erst wollten sofort mider Behandlung beginnen, aber, si lachte biter, kranken versichern ist nicht geraden priorita, wenn man komessen bezalan kann. Jacques fühlte sich, als attiemgement in den Magen schlagen. Oui l'Ange Behandlung? 3 Monat, vielei Niger, antwortet si miener Rue, da jener schreckt. Deshalb waren die Matchen nicht so verzuefeld. Si haben gestern Abend mein Gespräch mit Mrs. Martinez Miger. Als wer si durch die Erwarnung ihr Namen erberufen worden, überkam Mrs. Williams en neuer Rustenanfall, heftige als die Vorherigen. Jacques beobackte entsetzt, wie sie nach Lüftern und dunkle Blutflecken auf dem Taschentuch erscheinen, das sie sich an den Mann presst. Das reicht, erklärte und griff nach seinem Telefon. Ich ruf sofort einen Krankenwagen. Nein, sie packte seinen Arm mit überraschender Kraft. Die Mädchen, ich kann sie nicht allein lassen. Sie werden nicht allein sein, versprach Jacques. Ich kümmere mich sie, während du im Krankenhaus bist. Jacques, begann Mrs. Williams, aber unterbrach sie. Du hast mir mehr als nur Musik begebracht, erinnerst du dich? Du hast mir mit begebracht, das richtig Jutin, auch wenn es schwer ist. Na, das hier ist das richtig. Ich bezahl für die beste Behandlung, die besten Arzt. Das Klingeln sein Telefon unterbrach ihn. Wieder sein Vater. Diesmal antwortet Jacques. W zum Teufelstext du, drön die Stimme von Richard Morrison durch Telefon. Du hast das wichtigste Meeting des Jahres verpasst. Die Investoren. Dad, unterbrach ihn Jacques, sein Stimme fest. Ich bin bei Mrs. Williams, mener altan Musiklerin. Die Jardine seit mit diesen lächerlichen Lektionen verschwendet? Was? Sie im Sterben, sagt Jacques enfach. Krebs. Und ich benutze meinen Enfant, ihr Behandlung zu bezahlen. Dies die andran en doaroran betoban. Als Richard widersprach, war sein Stimme gefahrlich kontrolliert. Hast du den Verstand verloren? Dies gilt ist für strategische Investitionen, nicht für. Für die Rettung des Lebens von jemandem, der mir mehr bedeutet als jet geschafft? Ja, je dafür benutze ich. Jacques Morrison, wenn du das tust. Was? Wirst du mich unterben? Lacht Jacques humorlos. Gut. Wenigstens kann ich dann in den Spiegel schauen und wissen, dass ich das richtig getan habe. Legt auf, sen an zitterten Leid. Mrs. Williams beobachtet ihn mit einer Mischung aus Entsetzen und Bewunderung. Jacques, nein. Du kannst dein Erbe nicht für mich opfern. Ich opfer nicht, sagte und wollte bereinander nimmer. Ich rendlich alle, was du mir begebracht hast. Als je m'en mandran en Bob, Führer vor, Dr. Peterson, hier ist Jacques Morrison. Ich broch sofort en privaten Krankenwagen. Und beretan si die beste suite im Krankenhaus war. Gia, ist en notfall. Waran die Workeragent traf, blickte Mrs. Williams ihren enklinen, die im Wohnzimmer schliefen. Was ist ihnen? Fragt sie les. Ich kann sie nicht verlassen. Ich hab dir gesagt, ich kümmere mich sie, versprach Jacques. Ich haben l'erste Wohnung im Gebäude neben dem Krankenhaus. Wir können morgen dorthin umsehen, damit sie dich jeden Tag besuchen können. Und wenn du wieder gesehen bist. Falls ich wieder gesehen werde, korrigierte sie sanft. Wenn du wieder gesehen bist, bat Jacques, finden wir einen besseren ORT für Echal, wo ihr leben könnt. Irgendwo mit einem richtigen Musikstudio, damit du wieder unterrichten kannst, wenn du willst. Mrs. Williams lächelt, trainant le Stand in ihren Augen. Du bist wirklich erwachsen geworden, Jacques Morrison. Den Eltern sehen vielleicht nicht, aber ich sehe den wunderbaren Mann, der du geworden bist. Der Klang ernannde sirnandran durch das Fenster.
Jacques stand of und Jing Ines Wonzimer, wo Emily und Sarah, joekt durch den Larm, sich Jean begannen. Jacques, murmelt Emily schlafrig. Was ist los? Kniet neben dem Sofa, sans schmerte bei der Rankong, da in den Ogen der Matchensa. Roma muss jenes krankenos, erklarte sanft. Aber ken Sorge, sie bekommt die bestmögliche Behandlung. Und ihr beid bleibt bei mir, waren sie dort jeste. Nein, schrie Sarah, tranon lifen bere über das Gesicht. Ich will nicht von Oma weg sa. Und das wirst du auch nicht, versprach Wir sehen in Wohnung ganz in der na de Krankenhaus. Ihr könnt sich den Tag besuchen, versprochen. Emily, ime pragmatische, jelte die an ihrer Schwester. Ist Eugenie Rusten? Oui Roma wieder Jesin? Jacques blickt ihr in die Augen und sa dieselbe stark, bei Mrs. Williamsa. Wir werden alle sicher zustellen, dass sie wir. Aber jetzt brauche ich bald, certab versuchen, okay? Ich helfere Oma, sich für das Krankenhaus fertig zu machen, und dann. Nein, unterbrach Emily und stand auf. Wir helfen Oma ime. Nickt und respektierte die Entschlossenheit der Mädchen. Gemeinsam kehrten sie ins Schlafzimmer zurück, wo Mrs. Williams bereverscht auf System. Men kleinen, rief sie und öffnet die Arme. Die Mädchen rannten, sie umarmen, und für einen Moment sah Jacques das Volosmaß der Liebe, die dies kleine Familie verband. Oma müssen wir im Krankenhaus bleiben, erklärte Mrs. Williams und küsste Gede enclin auf die Stirn. Aber Jacques wird sich gut mich kümmern, da bin ich sicher. Und ihr werdet mich die ganze Zeit besuchen können. Versprich, dass du nicht verlässt wie Mama und Papa, schluchzte Sarah. Mrs. Williams schloss für einen Moment die Augen, tranon en kamen inter ihren Wimpern. Ich versprech, ich werde mir all meiner Kraft kämpfen, bei euch bleiben, mein Lieben. Das me sie nicht im traf Minuten spaten, effisi und diskret. Waren sie Mrs. Williams beim Transport alfen, packte Jacques en kleine Tasche mit Kleidung und persönlichen Gegenständen. Die Gege, rief Mrs. Williams, als sie auf der Trage lag. Jacques, bitte. Verstant sofort, nahm das Instrument und legte sanft in seinen Kasten. Ich branche sie morgen ines Krankenhaus, versprach zusammen mit den Mädchen. Auf dem Weg zum Krankenwagen trafen sen Augen die von Mrs. Martinez, die nach oben gekommen war, jusehen, was los war. Passen sie gut auf COF, flet die Nachbarin mit tranon in den Augen. Mi menem le ben, versprach Jacques. Als der Krankenwagen in die Nacht fuhr, sen siren auf Wunsch von Mrs. Williams Stom, die Mädchen nicht weiter zu erschrecken, spürte Jacques das Wohlgewicht seiner Versprechen. Saint Vater würde sich versuchen, jen davon abzuhalten, den Traum von Nutzen, die Alt der Familie würden wahrscheinlich changer rufen. Und gab die Frage der Vormannschaft der Mädchen zu klaren. Aber als Emily und Sarah Ansa, die dem Krankenwagen nachblickten, wie die Verschwand, ihr kleinen und fest Einslingen, wusste dass alle wieder würde. Mrs. Williams hat ihm beigebracht, dass Mensch wichtige sind als Geld oder Status. Familie. Liebe. Musik. Kommt, sagte les, jelte die Gege in der Enen und streckte die Ander den Mädchen en Jean. Wir kalt ihr drossen. Emily se gerte einen Moment, bevor sie sen entnahm. Jacques? Fragte sie mit leiser Stimme. Oui, Roma sterben? Kniet auf dem Bürgersteig nieder und blickte den beiden Mädchen in die Augen. Nicht, wenn ich verandern kann, versprach Roma ist stark, und jetzt hat sie etwas sehr wichtig, wofür sie leben kann. Ich beid. Und ich versprech, ich werde alle in meiner Macht stehen, ihr zu helfen. Sarah ließ die an ihrer Schwester los, jen plötzlich umarmen. Emily folgte bald, und Jacques fand sich dabei wieder, wie beid in seinen Arm schloss und ihr kleinen tranon sein Hemd durchnassten. Wir sind jetzt eine Familie, flüsterte Sarah an sein Brust. Oder? Jacques spürt, wie sein Herz von einer Liebe anschwoll, die noch nie zuvor erfahren hat. Ja, antwortete sein Stimme belevor emotionant. Wir sind eine Familie. Die Gege mit der Kompassrose lag in ihrem Kasten, aber prasals ze Jean de versprechen, dass dort auf dem Bürgersteig gegeben würde.
Musik contienen wirklich durch jeden Sturm führen, dachte Jacques, und dies würden Sturm sein, dem sie gemeinsam als Familie trotzen würden. Sein Telefon vibriert in seiner Tasche, wahrscheinlich weiter Drohungen von seinem Vater. Aber zum ersten Mal in seinem Leben verspürte Jacques Morrison keine Angst vor der Zukunft. Hat etwa wertvolleres als jede Erbe gefunden, einen Sinn. Die Wohnung in der Nähe des Massachusetts General Hospital hat sich in den letzten Tagen in ein kleines Litum verwandelt. Jacques lant der Zimmertür und beobachtet, wie Emily Daige ihrer Großmutter ehrfürchtig waren sie versucht, die Noten von allmählich Chance spielen. Sarah s'assoeft dem Boden und umarmt ihren truante die Baren, ihr blanc Augen waren bewundernd auf ihr Schwester gerichtet. Fast, ermutigt Jacques, als Emily en Not verfällt. Dank daran, was den Oma sagt, Musik ist wie ein Geschicht, jede Not ist ein War, und wir müssen jedem die Zeit geben, zu glanzen. Emily lächelt und korrigiert ihren Griff an der Gege. War beeindruckend, wie sie in ihrer zwei Chambre so viel natürlich Talent sagt. Oma war so glücklich, als sie gestern für sie gespielt habe, sagte sie und begann die Melodie von neuem. Hast du gesehen, wie ihre Augen geleuchtet haben? Ja, fügte Sarah hinzu und wiegte sich im Rhythmus. War das erste Mal, dass sie wirklich gelacht hat, seit sie im Krankenhaus ist. Jacques spürt, wie sich sein zusammen so. Die letzte Rand von Mrs. Williams testat kein guten Nachrichten gebracht. Der Krebs breitet sich trotz der aggressiven Behandlung schneller aus als erwartet. Aber weigerte sich, aufzugeben. Und was noch wichtiger war, weigerte sich, die Mädchen die Hoffnung verlieren zu lassen. Sarah, rief und setzte sich an das Klavier, das in der Wohnung hat installieren lassen. Warum sehen wir deine Schwester nicht das Stück, das wir geübt haben? Die Augen der Kleinen verkellten. Sie ran am Klavier und setzte sich neben Jacques auf die Bank. Ihr winzigen Hand fanden die Tasten mit überraschender Präzision für ein Vierjarige. 1, 2, 3, sagte Jacques les, und gemeinsam begannen sie, eine vereinfachte Version von für Elise spielen. Sarah verfällt immer noch einige Noten, aber ihr Begeisterung macht l'Ingenuität wett. Emily sankt ihr Gege und beobachtet ihr Schwester stolz. Mama hat das immer gespielt, sagte sie les. Oma sagt, sie hatte gespielt, in den Schlaf zu wiegen, als wir Babys waren. Jacques bemerkt, wie sich Sarah Lippen bei der Erwähnung ihrer Mutter leid zusammenzogen, ihr Finger zögerten für einen Moment auf den Klaviertasten. Waren dies kleinen Gesten, in denen sa, wie die Mädchen immer noch treuerten, auch wenn sie versuchten, stark zu sein. Rief sanft und unterbrach die Musik. Was halte ihr davon, wenn wir jetzt Roma besuchen? Wir können die Instrument mitbringen und ihr ein kleines Konzert geben. Darf ich die Zeichnungen mitnehmen, die ich gemacht habe? Fragte Sarah und sprang bereit von der Bank. Natürlich darfst du das, Kleine. Ich bin sicher, denn Oma wird sie lieben. Waren die Mädchen in ihr Zimmer rannten, sich fertig zu machen, überprüfte Jacques seine Nachrichten. 15 verpasst Anruf von seinem Vater in den letzten 2 Stunden. Cette einen Teisen Truant von verwandt für Mrs. Williams Behandlung zu bezahlen, befand sich Richard Morrison auf einem Kreuzzug, seinen Sohn zur Vernunft zu bringen. Jacques, riss Emily Stimme aus den Gedanken. Sie stand in ihrer Zimmertür und hielt den Jean Casten. Glaubst du, Oma wir wieder sein? Sein verkrampft sich. Emily war schon immer die Scharfsinniger der beiden gewesen, sie nahm die Gesichtsausdruck der Arzt und die geflüsterten Gespräche in den Krankenhausfluren wahr. Komm sagte und setzte sich auf die Couche. Emily näherte sich, und zog sie auf seinen Schoß, etwa, dass sie erst seit kurzem Julies. Den Oma kämpft mit ihrer Kraft, und wird alle, was wir können, zu helfen. Aber das Wichtigste ist, dass, egal was passiert, du und Sarah niemals allein sein werde, verstanden. Sie nickt und lant ihren Kopf an seine Schulter. Versprichst du, dass du nicht verlässt, au schwen Oma? Sie méchant, sanft. Als sich ihre Augen trafen, sah Jacques all die Yankong und insichere, die sie vor ihrer jungen Schwester zu verbergen versucht. Ich verspreche dir von ganzem Herzen, dass ich immer für euch da sein werde. Wir sind jetzt eine Familie, erinnerst du dich? Eine Familie, wiederholt sie, ein klein Lächeln erschien auf ihren Lippen.
Ich bin fertig, verkündet Sarah und stürmt mit einer Map wo les Eschnungen ins Wohnzimmer. Sie eltine, als ihr Schwester auf Jacques schossa. Ich will ochen umarma. Baldat Jacques beidmatchen in seinen Armen, Saint-Ers Coluber vor lieb zu diesen kleinen Selen, dai so unerwarte in Saint-Leben-Jetretan waren. Die Farzom krankenos war Kurs, aber ime volle le bafteges sprach. Sarah erzählte von den Bildern, dai sie gemaltat, mest von ihrer Großmutter, dai jej spielt, angeben von Erzen und Blumen. Emily probt im Kopf dai Lieder, dai sie spielen wollt, ihr Finger bewegten sich in der Luft, als jelte sie dai jej. Im Krankenozimmer fanden sie Mrs. Williams blase als sonst, obwohl ihre Jambes Anblick ihrer inclinen im ne schaufflechtan. Men kleinen Melodien, lachelt sie und streckte dai arm aus. Oma, rant Sarah, sie umarmen, ihr Zeichnungen flatterten. Scho, was ich für dich gemacht habe. Und ich habe ein neues Stück gelernt, verkündet Emily und nahm dai jej bere aus dem Kasten. Jacques half Mrs. Williams, sich bequem aufzusetzen, und bemerkt, wie j'ai des Bewegung ihr Schmerzen überetan chien, obwohl sie versucht, es überbergen. Jacques, flüsterte sie, waren dai Matchen sich für ihr Mini-Konzert aufstellten. Wir müssen reden über dai Zukunft. Nicht jetzt, antwortete sanft. Lass erst dai Musik genießen. Emily begann, allmen en chant spielen, j'ai des notes sorgfältigos für. Mrs. Williams Jean fühlten sich mitranant. Sie hat das Talent ihrer Mutter, flüsterte sie. Und Sarah, dieselbe Leidenschaft für das Klavier, dai Jonat. Das Kleinkonzert dauerte fast ein Stand. Sarah sagt all ihre Zeichnungen und erklärte jet Ditelmider für ihr alter typischen Aufregung. Emily spielte jet Stück, das sie gelernt, stolz auf ihr Fortschritt. Aber Jacques bemerkt, dass Mrs. Williams müde wurde, ihr Atma schwerer. Als ein Krankenschwester kam, ihr Vitalwert überprüfen, wusste dass Zeit war zu gehen. Aber ich habe ihr mein letzte Zeichnung noch nicht gesehen, protestierte Sarah. Wir können morgen früh wiederkommen, versprach Jacques. Den Oma muss sich jetzt ausruhen. Mrs. Williams küsste ihr Inclinen und hielt sie etwa feste als sonst. Mein kleinen Stern, murmelte sie. Oui hier löschte. Auf der Rückfahrt zur Wohnung bemerkte Jacques, dass Emily unschwänglich still war. Alle in Ordnung, fragte als Sarah auf dem Rücksitz eingeschlafen war. Oma était schlechter, nicht wahr? Fragte Emily mit leiser Stimme. Ich hab gesehen, wie die Krankenschwester auf die Maschine geschaut. Jacques atmet tief durch. Den Oma ist sehr krank, ja. Aber das bedeutet nicht, dass wir aufgeben. Und was noch wichtiger ist, nahm ihr kleinend, bedeutet nicht, dass du dies last allein tragen musst, okay. Emily drückte sein Hand und nickte schweigend. Als sie an der Wohnung ankamen, half sie, Sarah zu tragen, die nicht einmal aufwacht, als sie in das Bett gelegt wurde. Jacques, rief Emily, als das Zimmer verließ. Dank für alle. Saint-Ers schwol vor Liban. Das ist, was Familientin, antwortete einfach. Spate, nachdem die Matchen schliefen, saß Jacques am Klavier und spielt les, sie nicht zu wecken. Sein Telefon vibriert ne, en wetter Nachricht von seinem Vater, wahrscheinlich en wetter Drohung oder ein Ultimatum. Morgen, dachte müsste Richard Morrison und seinen Forderungen entretemps. Müsste sen Entscheidung verteidigen, sen ne Familie über das Morrison Imperium zu stellen. Wurde nach dem Camp werden, aber als Sarah Zeichnungen auf dem Tisch verströsa und Emily leisen atem durch die halb geöffnet Schlafzimmer türört, wusste Jacques, dass sich lohnen würde. Die Musik hat ihn wirklich durch den Sturm geführt und ihn dorthin gebracht, schon immédiat sollen. Die jej mit der Kompassrose rüt in ihrem Kasten, stie, aber oui me pras, wie en versprechen, das, egal was gescha, Musik und Liebenen weg finden würden. Der Morgen kam mit dem Geräusch von Regen, der sanft Gegend Fenster der Wohnung klopft. Jacques war in der Küche und machte Frühstück für die Matchen, als an der Tür klingelt. Wusste bere, war, bevor öffnet. Saint-Vater war nie der Typ, der auf en Einladung wartet. Richard Morrison traen wie en gebandite Sturm, samakelose italienische Anzug stand im Widerspruch zur warmen Schlichtheit der Wohnung. Kalte Blick schwefte durch den Raum, verweito auf Sarah Zeichnungen am Kühlschrank und der Jej, die auf dem Klavier rüt.
Also hier hat sich der Morrison Erbe versteckt. Sen Stim trifft vor Missbilligung. Family Spilen, waren du den Zukunft weguerst. Gutan morgen auch dir, dad, antwortet Jack und hielt sen Stim les, dai matchen nicht zuweken. Willst du einen Kaffee? Ich bin nicht hier, zu plodern, John. Die Verwendung sen formellen Namen waren klar zeschan von missfallen. Ich bin hier, diesen Wansin zu binden, bevor du alles erstörst, was sincère Familie aufgeboat. Jack admet tief durch und goss sich Kaffeen. Wenn du vom Geld für die Behandlung sprichst. 50.000 für die Gege, 300.000 für die Erstbehandlung, weiter 200.000 für Untersuchungen und Medikament, unterbrach Richard und zog ein Papier aus seiner Innentasche. Und jetzt das hier. Ein Treffen mit der teuersten Familien in Alt-Boston. Du beabsichtigst ernsthaft, die Vormundschaft für 10 Kinder zu beantragen? Wer? Ich bin Richard Morrison. Nicht in diese Stadt geschieht, und das ich davon weiß. Warf das Papier auf den Tisch. Was versuchst du zu beweisen, John? Dass du ein Rebell sein kannst? Dass du allem trotzen kannst, was ich dir beigebracht habe? Ich versuche nicht zu beweisen, antwortet Jack, sein Stim fest. Ich tu, was richtig ist. Mrs. Williams brocht. Mrs. Williams, sties Richard en humorlos lachant aus. Den alt Musiklerin. Die Frau, die 5 Jahre d'ami verschwindet, Menanson in einen mittelmäßigen Musiker zu verwandeln, anstatt jen auf sen waren Pflichten vorzubrechen. Sprich nicht so über sie, nahm Jacques Stim einen warnenden Ton an. Du weißt nicht über sie oder was sie mir bedeutet. Ich weiß, dass sie stirbt, stellt Richard kühl fest. Und in einem Moment de Wansin hast du beschlossen, dass eine gute Idee war, die Verantwortung für ihr Verwesten inclinen zu übernehmen. Hast du mal über die Konsequenzen nachgedacht? Die Verantwortung, 2 Kinder aufzusehen? Tatsächlich habe ich viel darüber nachgedacht. Jack stellte sein das mit mehr Kraft als nötig auf den Tisch. Ich habe darüber nachgedacht, wie diese Mädchen ihr Eltern bei einem schrecklichen Fall verloren haben. Wie ihre Oma alle verkauft hat, was sie hat, sie zureten. Wie sie verangerten, als ich sie fand. Und das machte dich, einen alleinstehenden 28-jährigen Mann und jeglich erfahren in der Kindererziehung, zur besten Option, sie aufzusehen, sog Richard en Ojambroche. C'est realistisch, John. Es gibt anständig Familien, die sie adoptieren könnten. Familien mit Erfahrung, mit Struktur. Jacques. Die les Stim lies beidmane sich Andréan. Emily stand in der Küchentur, noch im Schlafanzug, ihr grünen Augen wechselten zwischen Jacques und dem imposanten Freunden im Terrainanzug. Eit, Schatz. Jacques lächelt und streckt ihr Hand an Jean. Alle in Ordnung. Das ist mein Vater. Emily näherte sich gernt, ihr kleinen Enfant die von Jacques. Richard beobachtet die Interaktion mit einem unergründlichen Ausdruck. Guten Morgen, sagte höflich, je nomme Mrs. Williams ihr begebracht hat. Richard nickte kurz. Wo ist den Schwester? Sarah schlaft noch, antwortet Emily les. Sie war letzte Nacht lang wach, besor Mama. Jacques spürte einen Stich in der Brust. Woraban hat Mrs. Williams einen besonders schlimmen Üstenanfall gehabt, der die Mädchen erschreckt hat. Amy, sagte warum wächst du nicht den Schwester? Wir müssen ein fertig machen, Oma zu besuchen. Sie zögert und blickt zurück zu Richard. Wirst du noch hier sein, wenn wir zurückkommen? Die Frage trug ein Gewicht, das selbst Richard Morrison unbläglich aussehen ließ. Ja, Schatz, versichert Jack. Ich gehe nirgendwo. Nachdem Emily gegangen war, wand sich Richard seinem Sohn zu. Siehst du nicht? Sie sind bereit dir abangig. Und wenn du auegerlich scheterst, das du sein, was sie brochen. Ich werde nicht schettern, unterbrach Jack. Weißt du warum? Weil, im Gejansat zu dem, was du denkst, beim Vatersan nicht Geschäftserfolg oder das waren dechanget. Et lieb, Angab, Présence. Wie kannst du wagen? Tra Richard einen Schritt vor, sen Stim zitterte vorut. Alle, was ich getan habe, die Entscheidung, die ich getroffen habe, war für den Zukunft. Nein, Dad. War für die Zukunft der Morrison, was nicht unbedingt dasselbe ist.
Jacques selbst und für sich miener an Durchschar. Weißt du, was Mrs. Williams mir am meinem ersten Tag im Jejnotericht gesagt? Der Musik ist dann Aschnam egal. Sie hat recht. Und diesen Matchen ist egal, obéischen Morrison bin oder nicht. Sie brauchen urgemanden, der sie liebt und beschützt. Das Geräusch kann la Chambre aus dem Flur. Sarah müsst aufgewacht sein. Richard blickt in die Richtung des Geräusch, etwa in seinem Ausdruck würde wesche, fast unmerklich. Du wirst dann weg, sagt aber sein Stimme et toi vont ihrer Art vers Laurent. Allez, was ich aufgeboab. Ich werf nicht weg, antwortet Jacques sanft. Ich wallen an der Erbe. Das sich nicht in Dollar oder Quadratmetern messen lässt. Die Schlafzimmertür öffnet sich, und Sarah rennt in die Küche, ihren Teddybären ante sich erziehend. Sie hält inne, als sie Richard sah, und versteckt sich teilweise ante Emily. Guten Morgen, Kleine. Jacques lächelt und öffnet die Arme. Sarah rennt sofort zu ihm und lässt sich von ihm ausscheben. Das ist mein Vater. Den Krawat ist hübsch, sagte Sarah schüchtern, was Richard überrascht blinzel lies. Dank, antwortet automatisch und beobachtet, wie sein Sohn, sein Erbe, die Zukunft der Morrison-Familie, das Matchen mi natürliche vaterliche Zünegung hält. Dad, sagt Jacques les. Ich weiß, das ist nicht das, was du für mich geplant hast. Aber sie dir wirklich an. Es sind zwei unglaubliche Kinder, die schon so viel vers Laurent haben. Und jetzt, sen Stim brackleit, jetzt stehen sie kurz davor, auch ihre Roma zu verlieren. Ich kann sie nicht im Stich lassen. Ich werde nicht. Richard Morrison war in der Geschäftswelt für sein Fähigkeit bekannt, Menschen zu lösen, starken und schwachen zu erkennen. Und was jetzt in seinem Sohn sah, war kein Schwach. War ein Entschlossenheit, die noch nie über Böse hat. Du wirst das wirklich da. War kein Frage. Alle aufgeben? Ich gebe nicht auf, korrigiert Jacques. Ich gehe in Familie. Die folgendste würde durch das Klingeln von Jacques Telefon unterbrochen. War das Krankenhaus. Ja, antwortet immer noch Sarah halten. Sein Gesicht wurde blass, als hört. Ich verstehe. Wir sind auf dem Weg. Oma, fragt Emily sofort, ihr Stimme zittert. Sie hat einen schweren Tag, antwortet Jacques vorsichtig. Die erste Männer, war am besten, wenn wir sie jetzt besuchen. Wir sie sterben, fragt Sarah, trainant liefen Yerbere über die Randenwangen. Oh, Schatz. Jacques umarmt sie feste. Den Oma ist sehr stark, aber Gia, sie ist sehr krank. Richard beobachtet diesen mienem komplexen Ausdruck. John? Dad, unterbrach ihn Jacques und setzte Sarah sanft ab. Ich muss sie jenes Krankenhaus bringen. Du kannst jetzt gehen und mich finanziell abschneiden, oder du kannst bleiben und den Familie kennenlernen. Ist den Entscheidung. Und sich den Matchen zu. Sieht schnell an. Oma warte. Während die Matchen in ihr Zimmer hielten, blieb Richard Morrison ruhig in der Küche stehen und blickte auf die Zeichnungen am Kühlschrank. Eine Familie von 4 Personen energisch, die wie ein lebendes Stern über ihnen schwebt. Du glaubst wirklich, du kannst das schaffen? Fragte schließlich. 2 Kinder allein aufsehen. Ich bin nicht allein, antwortet Jacques und nahm die Gege mit der Kompassrose. Ich hab Musik. Ich hab Liebe. Und, blickte seinen Vater bedeutungsvoll, vielleicht, wenn du es lässt, kann ich eine größere Familie haben, als ich mir vorgestellt habe. Richard richtet seine Krawatte, ein Gest, die Jacques seiner Erkannt als Echan von Nervosität erkannt. Ich werde seit Brochen, einmal das überarbeiten. Ich verstehe. Jacques lächelt leid. Aber lass dir nicht langeit. Den Onklinen Brochen einen Großvater. Die Matchen kamen en Jesojan und bere zurück, Emily hielten Map minot am Blatern. Werden wir et für Oma spielen? Fragte sie hoffnungsvoll. Natürlich werden wir das, antwortet Jacques und griff nach den Autoschlüsseln. Musik lasst sie sich immer besser fühlen. Richard beobachtet, wie sein Sohn die Matchen organisiert, überprüft, ob sie alle retten, richtet Sarah Schall, lobt die Frisur, die Emily sich selbst gemacht hat. Waren Zeit von John und von Jacques, die noch nie über erlebt hat.
Sohn, Rieffer, als sie die Türe stand. Du wirst einen guten Wald für das Wormschaftsverfahren brauchen. Jacques dreht sich überrascht Dad? Morrison und Partner hat die besten Wald an der Ostküste, für Richard Ford, als würde ein Geschäft besprechen. Ich kann ein paar Anrufe En klein lachel ner chien oev Jacques Gesicht. Dank, jede. Richard nickte Steph, dann schockierte all, indem sich oev ogene der Matchenocht. War schön, kennen lernen, Emily und Sarah. Vieleich können wir bald besser kennenlernen. Sarah, ihrer natürlich liebvollen Nachfolger, umarmte die Ben Mann. Den Krawat ist wirklich sehr hübsch, sagte sie feierlich. Etwa wien lacheln üchte Kurs über Richard Morrison Gesicht. Auf dem Weg zum Krankenhaus kann Jacques nicht über die seltsamen Wandungen de Lebannach Südanken. Vor einem Monat war in einem Mir von Erwartungen und Verpflichtungen vers l'Orange gewesen. Jetzt hat einen klaren Sinn, ein bedingungslos Lieb zu zwei kleinen Wesenkindern und nur vieleich, eine Chance, beide s'étansen le banc zu versenen. Emily übte les ihr Fingersatz und bereitet sich darauf vor, für ihr Großmutter zu spielen. Sarah schlief auf dem Rücksitz und klammert ihren Teddybären fest. Und irgendwo in der Stadt begann Richard Morrison zu verstehen, dass sich manchmal nicht in Dollar messen lassen. Die Gejmider Kompassros Lago auf dem Rücksitz, Stil, aber oui mepras. Musik konnte sie wirklich durch jeden Sturm führen, sogar durch die Stürme der Erzan. Der Morgen kam les und gros im Massachusetts General Hospital. Jacques blickte aus dem Fenster von immer 507, waren die Stadt langsam erwacht und das erste Tageslicht sich seinen Weg durch die schweren Wolkenband, die Regen versprachen. Der rhythmische Klang der Erzmonitor war in den letzten Tagen zu einer ständigen Präsenz geworden. Saint-Im schwacheres Piepen spiegelte den Camp wieder, den Mrs. Williams verlor. Emily schlief zusammengerollt in einem Sessel in der Ecke und schützte die Gege ihrer Großmutter in ihrem Schoß wie einen Talisman. Sarah war schließlich im Bett neben Mrs. Williams geschlafen, ihr Klein und klammert noch fest die ihrer Großmutter. Die letzten 72 Stunden waren ein emotionaler Sterbenfall gewesen, das sich in Langenanzendung als Komplikation ihrer fortgeschrittenen Krebs schnell entwickelt hat. Jacques erlaubte sich einen Moment der Verletzlichkeit und ließ die Tränen, die zurückgehalten hat, les über sein Gesicht glätten. Wie konnte zwei Kindern, die schon so viel verloren retten, erklären, dass sie sich vielleicht noch einmal verabschieden müssten? Wie konnte sie auf einen weiteren Verlust vorbereiten? Jet die Son auf? Mrs. Williams schwache Stimme schreckte ihn auf. Dreht sich schnell und wischte sich das Gesicht. Sie war ruhig, ihr blond Augen, Sarah Augen, und le stand trotz der Kranke imenoch. Gia, antwortete les und Tränen am Bett. Soll ich die Orange weiter öffnen? Bitte, flüsterte sie. Ich hab Sonnenaufgang jamais geliebt. Je détag ist eine Chance, Musik zu machen. Jacques zog die Orange zurück und ließ mehr Licht in den Raum. Mrs. Williams blickte auf ihr schlafenden Anklinen, schwach, aber liebvoll lächeln auf ihren blassen Lippen. Sie sind so stark, murmelt sie. Starke, als sie an. Oui si. Mrs. Williams versucht zu lachen, aber der Klang verwandelt sich in einen trockenen Husten. Jacques reicht ihr schnell Wasser und half ihr, ein paar Schlücke trinken. Jacques, sagt sie, als sie wieder zu Atem gekommen war. Ich brauche dich, mir nicht d'un Jus versprechen. Mrs. Williams, Bitte, bat sie, ihr anzitert, als sie senjelt. Wir haben nicht mehr viel Zeit, und es gibt so viel, was ich sagen muss. Jacques nickte und schluckte den Kloß in seinem alsinen Tee. Mrs. Williams atmet tief durch, jedwar kostet sie offensichtlich enorme Anstrengung. Emily, begann sie und blickte zu ihrer älteren Onkel. Sie tragte so viel Verantwortung auf diesen kleinen Schultern, versus Stimme, für als stark zu sein. Versprich mir, dass du sie manchmal in Kassan lässt. Bring ihr bei, dass in Ordnung ist zu weinen, autant zu sein, imperfekt zu sein. Ich verspreche, sagt Jacques, sein Stimme erstickt vor Emotionen. Und Sarah, für sie vor und strechelte das Haar ihrer jüngeren Onkel. Men klein Trommerin. Sie fühlt alles so tief. Die Welt kann manchmal so beängstigend sein. Versprich, dass du ihre Schuld beschützen, aber ihr auch bebrangen wirst, stark zu sein.
Mi menem le ben, schworer. Mrs. Williams schankt iem en schwasch la Scheln. Weist du, als Margaret und John starben, dachtisch, men weltoerzuend. Aber dies klenen, sigaban mirenen grain, weterzumachen. Und jetzt du. Ich hab mich ime je fra, sag Jacques, warum si sich ni en mich oandaben, als Sylve Brochtan. Si schloss kurs da Jojan. Du attest d'un egen le ben und den egen en fufuren. Und nage dem Fall, dai matchen Brochtan stabilita. Ich könnt ken wetran verandringen in irem le ben riskiren. Trotzdem, barak. Wenn ich je wustat. H, mein Liebe. Si lachelt dies lacheln, das soviel seiner kandetstanden ereltat. Du warst schon ime besonde, weist du. Von diese allerersten Lektion als du ganz förmlich in denem klenen anzugeren kamst und versustest, wie der perfekte Morrison Herbos Zusean. Aber den Ojan haben ime d'un warers veratan. Die erinran traf Jacques mi vole wuscht. Sen erste Gegenstand im Alter von Aschjaren. War so nerveux gewesen, so entschlossen, senen vater nicht ziantos chant. Der Musik este dan Achnam egal, mein Liebe, at Mrs. Williams jesauntième som ersten mal en jejindai angele. Si kumer sich nur darum, was in denem erzen este. Si haben en diesem Tag mein Leben verander, gestan war das erste Mal, dass mich je m'en als Jaxa. Und deshalb, si atmet tief und kampft jejan en wetter weldeüsten. Deshalb weiß ich, dass du dich gut si kümmern wirst. Weil dein Herz war schon immer größer als dein Achnam. Emily rührte sich im Sessel, ihr grünen Augen öffneten sich langsam. Als sie ihr Großmutter wachsa, sprang sie praktisch aus dem Sitz. Oma, rief sie unter zum Bett. Die Bewegung weckte Sarah, da ich schlafrig blinzelt. Men kleinen Stern, lachelt Mrs. Williams, ihr Stimme schwache. Oui weremi en wenig Musik zum Start in den Tag. Emily nahm sofort ei Gege und positionierte sich so, wie ihr Großmutter ihr beigebracht. Sarah rückte auf dem Bett naher, ihr Augen ime noch schwer vom Schlaf, aber löschten vor Freude. Die ersten Noten von Ave Maria füllten den Raum, jede Not durchstrangte von Lieb und Angab. Mrs. Williams schloss die Augen und ließ sich von der Musik wie von einer Umarmung emulant. Mama hat dies Lied ime gespielt, ihr beim Entschlafen zu helfen, kommentierte Sarah les. Oma sagt, war ihr Lieblingslied. Das war bestätigte Mrs. Williams, ihr Stimme kom lotte als en Flüstern. Margaret, den Mütte, sie hat en besonder Gab. Die Musik floss durch sie wie Wasser. Emily spielt weiter, aber Jacques bemerkt, wie sie Tranen über ihr Wangen liefen. Mrs. Williams bemerkte auch. Emily, mein Schatz, rief sie. Komm mal kürzer. Das Mädchen sankte die Gege und tra en Bett. Mrs. Williams berührt ihr Gesicht mit zitternden Fingern und wischt ihr Tranen weg. Du hast dieselbe Gab wie sie, weißt du? Aber wichtiger als das jeste, du hast dasselbe Herz. Stark, gütig, volle Musik. En usten en fall interbrach sie, diesmal heftige. Jacques ihr zu helfen, aber sie machten Gest, das erwarten soll. Als sie wieder zu atem kam, für sie vor, ich möcht, dass du mir etwa versprichst, Emily. Versprich, dass du weiterspielen wirst, egal was passiert. Musik wir dich ime durch die Stürme de Leban führen. Ich verspreche, Oma, antwortet Emily feierlich. Und du, mein klein Sarah. Mrs. Williams want sich ihrer Jean enclin zu. Versprich, dass du diesers, das so volle lieb und trom jeste, bewahren wirst. Die Welt brochte mehr Licht wie den. Sarah umarmt ihr Großmutter sanft. Ich versprech, Oma. Aber du musst auch etwa versprechen. Was jeste, mein Schatz? Versprich, dass du un Zechan vom Himmel schicken wirst, wie Sternschnuppen oder Regenbögen, dami wir wissen, dass dir gut jet. Mrs. Williams kampft Jejan d'Aitranan. Oh, mein kleiner Engel, ich werd ne schmerta. Ime wenn ihr Musik hört, ime wenn erzen sich mi Melodie fühlen, werd ich dassin. In je des notes, je dem Akkord. En wetre usten en fall interbrach si, diese schlimme als zuvor. Jacques bemerkt alarmier die Blutflecken auf dem Taschentuch, das sie benutzt. Matchen, rief sanft. Wie wäre, wenn ihr euch etwa frühstückelt? Oma brocht en wenig grü.
Nein, clamerte sich Sarah en ihr Großmutter. Ich will nichten. Ist okay, schaffte Mrs. Williams. Ich muss nur für einen Moment d'Iogen schließen. Emily, me scharfsinnige, nahm d'I an ihrer Schwester. Komm, Sarah. Oma muss schlafen, damit sie wieder stark wir. Wir können ihr Pâté es Chocolat bringeant. Mrs. Williams lachelt schwach, ihre schlossen sich berevorer Schöpfung. Men kleinen und so es. Als die Mädchen miener Krankenschwester gegangen waren, die Ambo, sin die Cafeteria zu bringen, öffnet Mrs. Williams ihre wieder und traf Jacques Blick. Nicht mehr viel Zeit, sagt sie einfach. Ich weiß, antwortet und hält die Hand. Die Arzt, sie sagten, die Leichnamsendung brette sich schnell aus. Jacques. Sie drückte seine Hand mit überraschender Kraft. Du weißt, was du tun musst, richtig? Wenn ich weg bin. Ich werde mich sie kümmern, versprach. Ich habe die Papier für die Vormundschaft gelegt. Mein Vater, hilft, ob du glaubst oder nicht. Hat die besten Anwalt engagiert. Richard Morrison. Sie lachelt schwach. Me so entschlossen, alle zu kontrollieren. Aber tief im Inneren hat en Güters. Oui sein Sohn. Hat sich verandert, c'est die Mädchen kennengelernt. Ich schätze, sie haben diese Wirkung auf Menschen. Sie haben die Gabe, das Beste in jedem zu finden, stimmt Mrs. Williams zu. Oui ihr Mutter. Margaret sei me schönet in allem. Ihr Stimme verlor sich, en schmerzhafter Ausdruck über so ihr Gesicht. Mrs. Williams. Mir geht gut, admet sie. Nur müde. Jacques, die Gege. Sie bleibt bei den Mädchen, natürlich. Ist nicht nur ein Instrument, beharrte sie. Ist ein Sergeschicht, ein Sererbe. Die Kompassrose. Wir sie durch jeden Sturm führen, beendet Jacques les. Ich weiß. Und ich verspreche, ich werde die Musik in ihrem Leben lebendig halten. Mrs. Williams lachelt, ihre Augen drifteten wieder zu. Du bist ein guter Mann, Jacques Morrison. Ich wusste sie me. Schon seit diesem ersten Tag, das Musik in deinem Herzen war. Ihr Worte wurden schwacher, ihr Atmen schwerer. Jacques drückte den Rufknopf der Krankenschwester. Ruhen Sie sich aus, flüsterte er. Die Mädchen werden hier sein, wenn sie aufwachen. Aber etwa in seinem Herzen sagt ihm, dass Mrs. Williams nicht wieder aufwachen würde. Zumindest nicht in dieser Welt. Die nächsten Stunden waren ein Wirbel aus medizinischen Eingriffen und kostbaren Momenten. Die Mädchen kamen zurück und Emily spielte mehr Musik, alle, was ihr Großmutter ihr beigebracht hat. Sarah sang ihr kallisch Stimme mischte sich mit den Noten der Gege. Am späten Nachmittag, als Dyson interging und den Raum in golden Licht tauscht, verließ Mrs. Betty Williams diese Welt. Emily spielt Amazing Grace, das Lieblingslied ihrer Mutter. Sarah war an die Seite ihrer Großmutter gekuschelt und summt les. Jacques hielt ihr an der Hand. Habe kein Drama, kein Encamp. Nur einen letzten sanften Atemzug, ein letztes Lächeln und dann still. Der Monitor stieß seinen letzten Piepton aus, genau in dem Moment, als Emily die letzte Note strich. Oma, rief Sarah les. Oma, wachoef. Emily sankte die Gege, ihr Ansitterten. Jacques schloss bald in seine Arme, als die Arzt und Krankenschwester nereneten. Sie leden nicht mehr, flüsterte er und spürt, wie ihr Tränen sein Hemd durchnassten. Sie hat jetzt ihren Frieden. Die folgenden Stunden waren ein Wirbelwind aus notwendigen Prozeduren und schwierigen Entscheidungen. Jacques hielt die Mädchen bei sich und schirmt sie vor dem sanften, aber effizient KOAB, das auf den Tod en geliebten Menschen folgt. Richard Morrison traf kurz darauf im Krankenhaus und überrascht all. Die Mädchen sollten nicht hier bleiben, sagte er einfach. Ich bringe sie auf NEIS, woran du dich das notwendig kümmerst. Jacques nickt, dankbar für die unerwartete Hilfe. Emily? Sarah? Wollt ihr mich auf Richard joen? Die Mädchen blickten den Mann an, der noch vor wenigen Wochen ein Fremder gewesen war. Aber etwa in seiner Haltung, die normalerweise so steif war, hat sich erwäscht. Ihr könnt jede Sorte suchen, die ihr möchte, bot Richard, sein Stimme so sanft, wie Jacques si selten gehört. Sarah nahm uns gern seine Hand.
Emily segert einen Moment Langer und blickt zurück zu Jacques. Wir alle gut, fragt sie. Ja, versprach Und ich werde zu sein, wenn du zurückkommst. Als seinen Vater mit den Matchen weggehen sah, spürte Jacques en wel der Dankbarkeit. Musik hat wirklich die Kraft, sen zu verwandeln, selbst das scheinbar unergiebige von Richard Morrison. Spate in der Nacht, zurück in der Wohnung, schlief Sarah und Lichen, nachdem sie Joan hat, bis sie kein Tran mehr hat. Emily saß am Klavier, ihr Finger drückten die Tasten, und nennen tonsuerse Jean. Sie ist wirklich weg, nicht wahr? Fragt sie, als Jacques sich neben sie setzt. Ja, Schatz, antwortet ehrlich. Aber weißt du, was niemals verge? All die Liebe, die sie für dich hat. All die Lektionen, all die Geschichten, all die Erinnerungen. Emily lant sich an jen und erlaubte sich, nur ein 5-jährig Mädchen zu sein, das ihr letzte Verbindung zu ihren Eltern verloren hat. Jacques, sagt sie nach einer langen Stille. Was passiert jetzt? Na, atmet tief durch, morgen werden wir all die rechtlichen Schritten letten, damit ich offiziell da vormen werde. Wir ein Sozialarbeiter kommen, die ein besucht, und sie wir viel Fragen stellen, sicher suggéant, dass ihr bei mir sicher unglücklich sein werde. Mag sich enfant et toi beängstigen anfühlen, aber ich verspreche, ich werde die ganze Zeit bei dir sein. Emily nickt, ihr Finger strichen immer noch schweigen über die Klaviertasten. Was, wenn sie nicht bei dir bleiben lassen? Das wird nicht passieren, versicherte Jacques, obwohl sich sein bei diese Möglichkeit zusammenso. Dann OPA Richard hat die besten Anwalt engagiert. Und was noch wichtiger ist, wir haben etwas, das niemand leugnen kann. Wir sind eine Familie. Eine Familie, die sich durch Musik und Liebe füreinander entschieden hat. Sarah bewegte sich im Schlaf auf dem Sofa und murmelte etwas von Jean und Angèle. Emily blickte ihre Schwester mit beschützenden Augen an. Oma hat gesagt, Musik würde führen, murmelte sie und nahm die Gege mit der Kompassrose. Und das wir sie, lächelte Jacques sanft und legte einen Arm um ihre Schultern. Willst du noch ein letztes Lied spielen, bevor du ins Bett gehst? Emily positionierte die Gege so, wie ihr Großmutter ihr beigebracht hat, und die sanften Noten von Amazing Grace erfüllten die Wohnung. Diesmal jedoch trug die Melodie nicht nur Traurigkeit, sondern auch Hoffnung in sich. Hoffnung auf einen Neuanfang, auf eine Familie, die durch Liebe und Musik wieder aufgebaut wurde. Die Gege mit der Kompassrose schien sanft im Lampenlicht, ihr ermutigen Kurven erinnern daran, dass selbst in den dunkelsten Nächten die Musik einen Weg finden wird, wird sen Nacho zu führen. Also, Emily, was gefällt dir am besten daran, mich Jacques zu wohnen? Die Frage der Sozialarbeiterin, Claire Matthews, hing in der Wohnzimmerluft, waren Emily weiter les auf der Gege ihrer Großmutter spielt. War der 5. Besuch in 3 Wochen, und Jacques kon die Nervosität der Mädchen durch die leicht unsicheren Noten der Mondchansonnette spüren. Brach mir etwas über Musik bei, antwortete Emily schließlich und sankte das Instrument. Oui, Oma était athée. Aber auch, sie segert und süchte bei Jacques nach Bestätigung, lasst mich manchmal einfach kein sein. Wenn ich traurig oder wütend bin. Claire machte sich ein paar Notizen in ihrer Map, ihr scharfsinnigen Augen ATNR du Nambri nahmen jede Interaktion wahr. Sarah, die auf dem Teppich gemalt hat, blickte auf. Und machte Psanküchen in Barenform, rief sie aus, ließ ihr Bandstift fallen und ran zu Jacques. Wir nie böse, wenn ich die Klaviernoten durchen an der Branche. Und erzählte jeden Abend an der Gütnacht-Geschichten. Und ich sah, las Jacques und Obsioch, las Mrs. Matthews ihr Fragen stellen, ja? Die Sozialarbeiterin lächelt, aber Jacques bemerkt, wie ihre Augen jet die Teil der Wohnung aufnahmen, die ordentlich arrangierten Notenblätter auf dem Klavier, die Zeichnungen der Mädchen am Kühlschrank, die Gege mit der Kompassrose, die na auf einem speziell angefertigten Regalo gestellt war. Monsieur Morrison, begann sie, ihr Ton professionnel, aber nicht unfreundlich. Können Sie mir von Ihrem Tagesablauf mit den Mädchen erzählen? Jacques richtet Sarah auf seinem Schoß aus. Ich stehe 6 Uhr auf, Frühstück zu machen. Emily steht meist kurz darauf auf, sie übt gern morgen Gege, sagt, das war die Zeit, zu der ihre Oma immer geübt hat. Sarah schlaft etwa lange, weil ich lange wach bleib und von kleinen Musikengelen trom, warf Sarah ein, was Claire am Lächeln bracht.
Nach dem Frühstück, für Jacques Faure, machen wir Unterricht. Die Kinderpsychologin, Dr. Rachel, schlug vor, noch etwas warten, bevor wir sie in der regularen Schule melden, ihnen seit ugeben, ihr treues überarbeiten. Emily ist besonders gut in Mathe, und Sarah hat ein natürlich Talent für Kunst. Und Musik, fügt Emily schnell hinzu. Sarah kann schon fast ganz für Elise auf dem Klavier spielen. Claire macht weiter Notizen. Und was ist mit der emotionalen Unterstützung? Wie gehen Sie mit den schwierigen Momenten? Jacques admet tief durch und erinnert sich an die Vergangenheit. Sarah war wenn aufschwacht und hat nach ihrer Hommage gerufen. Anstatt zu versuchen, sie sofort wieder ins Bett zu zwingen, hat sie am Klavier gebracht. Manchmal, antwortet wenn der Schmerz de vermissant zu groß ist, machen wir Musik. Manchmal wennen wir einfach zusammen. Mrs. Williams, sie hat beschbragt, dass kein Chandi ist, sie fühlen oder verletzlich sein. Musik verurteilt unser Tranen nicht, mein Liebe, alt die Stimme seiner Alten Lehrer in seiner Erinnerung wieder. Sie verwandelt sie in etwas schön. Jacques, bracht ihn Emily's Stimme in die Gegenwart zurück. Sie waren gekommen und hielt die Gegime noch wie einen Schild. Mrs. Matthews, begann das Mädchen, ihr Stimme klein, aber bestimmt. Ich weiß, Sie müssen sicherstellen, dass es ein gut Jet, dass Jacques sich kümmern kann. Aber, sie blickte zu ihrer Schwester, die immer noch auf Jacques Schoss saß, wir haben schon so viele Menschen verloren. Bitte lassen Sie nicht zu, dass Sie ihn auch noch wegnehmen. Die folgendste wurde nur durch das Geräusch von Sarah Schniffen unterbrochen, da ihr Gesicht in Jacques' Brust drückt. Claire schloss langsam ihr Map. Emily, Sarah, ihr wisst bald, dass morgen ein Gerichtsverhandlung stattfindet, richtig? Die Mädchen nickten. Der Richter wird viel Fragen stellen, so wie ich getan habe. Muss sicher sein, dass dies die beste Situation für euch ist. Versteht ihr das? Aber wir wissen schon, dass es so ist, protestierte Sarah. Jacques ist jetzt in seiner Familie. Hat versprochen, und Jacques hat die Messen versprochen. Claire stand auf und richtet ihr Brief. Monsieur Morrison, darf ich kurz privat mit Ihnen sprechen? In der Küche, waren die Mädchen zu ihren Aktivitäten im Wohnzimmer zurückkehrten, kam Claire direkt auf den Punkt. Ist Ihnen bewusst, wie ungewöhnlich die Situation ist? En à l'instant der 28-jährige Mann und vor erfahren mit Kindern, der das Sorgerecht für zwei Mädchen beantragt, die nicht biologisch mit ihm verwandt sind. Das bin ich, antwortet Jacques offen. Aber mir ist auch bewusst, wie ungewöhnlich die Liebe ist, die wir aufgebaut haben. Die Bindung, die wir durch die Musik, durch die Erinnerung an Mrs. Williams stellen. Jacques, unterbrach sie sanft. Ich stelle die Liebe nicht in Frage. Sie ist in jeu de Interaktion, die ich beobachtet habe, offensichtlich. Aber das System hat Protokoll, Präzedenzfall. Sind die wichtiger als das emotional Wohl von zwei Kindern, die schon so viel verloren haben. Claire selbst. Richter Palmer ist dafür bekannt, in seinen Urteilen traditionell zu sein. Wir Stabilität, Struktur, einen konkreten Plan für die Zukunft sehen wollen. Und genau das haben wir, meldet sich ein Nestim Zuor. Richard Morrison stand an der Küchentür, sein makelose Anzug kontrastierte mit der gemütlichen Schlichtheit der Raum. Dad? Jacques runzelte die Stirn. Ich wusste nicht, dass du kommst. Wir müssen einige Details für morgen besprechen, antwortet Richard und wandte sich dann an Claire. Mrs. Matthews, nehme ich an. Richard Morrison, der Vater des Anthrax stellaires. Claire schüttelte die Hand, die ihr Rambo. Monsieur Morrison, ihr Ausenet ist intéressant, wenn man früher Bericht über ihren anfänglichen Widerstand gegen dieses Arrangement bedankt. Richard chien sichtlich unbeglich. Menschen können sich ändern, Mrs. Matthews. Manchmal brauchen wir nur die richtige Musik, unser Herzen zu öffnen. Als ob seinen Punkt untermauern wollt, ertönte der Klang der Gege aus dem Wohnzimmer. Emily übte Ave Maria, das Lieblingslied ihrer Mutter. Sarah stimmt schnell mit ihrem kalischen Gesang. OPA. Die Musik stoppt abrupt, als Sarah Richard bemerkt und rannt, sen ben zu umarmen. Zu Jacques Überraschung lächelt sein Vater, nicht lächeln, dass in der öffentliche selten sagt.
Ich habe etwa für euch mitgebracht, verkündet Richard und so genen Slag aus seiner Inantasch. Vorlofisch Plan für die Betty Williams Musikschule. Emily tra neugierig naer, imenoj die Jejaltan. En Musikschule? Mi Stipendien für talentierte Kinder, erklärte Richard und brettet Architektensechnen auf dem Küchentischhaus. Enange Messnes Erbe für Roma, maier nicht. Claire Beobactet mi professionnellem intéressé. Monsieur Morrison? Richard, dies Projekt, ist ernst. Morrison real estat macht ni halb saken, Mrs. Matthews, antwortete, Saint-Geschaftton wurde durch Sarah Wesenet en seiner Sage Milder. Wir haben beredas Grand Stück, vorlofich Genemiginjan und enen betrachtlichen Fonds für Stipendien. Und Jacques wir helfen? Fragt Emily, ihr grünen Augen studierten die Zeichnungen. Tatsächlich, rosperte sich Richard, oftisch, wird systemen, das Gesamtprojekt zuletan. En ne abteluniansre sozialen verantwortung, die sich auf Kunst und Bildung konzentriert. Jacques blickte seinen Vater überrascht. Dad. Bevor du etwas sagst, unterbrach Richard, ist dies kein Wohltätige oder Manipulation. Ist ein ehrliche Versuch, das richtige Temps. Das Erbe von Betty Williams hören. Und, segert, die von Vater und Großvater Sussin, die schon vor lange Zeit at Saint-Solen. Claire schloss ihr Notizbuch. Na, das für der finanziellen Stabilitätsgleichen sicherlich ein neues Element anzu. Aber Richter Palmer wir imenoch. Das nicht klingeln der Tür unterbrach sie. Jacques öffnet und von Marcus Chen von Silicon Valley Tech Venture vor, Makelo in seinem egnan italienischen Anzug. Monsieur Morrison, lächelte und streckte die Hand aus. Ich hoffe, ich stör nicht wichtig. Jacques spürt, wie sich sein Agent zusammenso. Kennt Marcus Chen vom Rufer, war der Angesicht inter des Silicon Valley. Egentlich, begann aber Chen war bereitgetreten und verteit Visitenkarten. Men Damen und Herren, sagte effizi. Ich bin persönlich gekommen, weil dies ein einmalig gelgene ist. Direktor für Operativgeschäft bei Silicon Valley Tech Venture. Ein Einstiegsgehalt im siebenstelligen Bereich, wohl sozialistingen, entschließlich. Nein, schnitt Emily's Team wie ein Scharfklinge durch die Präsentation. Aldreten sich der 5-jährigen die in die Gege wie ein Rüstin klammert. Entschuldigen Sie, blinzeltchen, sichtlich nicht daran gewohnt, interbrochen zu werden. Jacques jet nicht weg, stellt Emily fest, traînant le jetant in ihren Augen. Hat evers prochain. Sarah rant, Jacques ben zu marmen. Du hast evers prochain, wiederholt sie, ihr Stimme zittert. Chen verwirrt aus. Monsieur Morrison, sicherlich können wir Workeringen für. Egypte nicht übersprechen, unterbrach Jacques sanft und ob Sarah auch. Ich schätze das Angebot, Monsieur Chen, aber mein Leben, meine Familie ist hier. Vielleicht sollten wir diese Diskussion für morgen aufheben, schlug Claire diplomatisch vor. Richter Palmer wir über all verfügbaren Optionen Bescheid wissen wollen. Der nächste Morgen war grau und kalt, die Tag, von der Mrs. Williams Agent pflegt, sie se perfekt für Musik, wie die Melodie der Weltfarbe Verle, würde sie erklären. Der Wartebereich de Bostonais Familiengericht war überraschend wohl. Mrs. Martinez war da, zusammen mit mehreren Nachbarn. Die Arzt- und Krankenschwestern, die sich Mrs. Williams gekümmerten, fühlten en ganz Reihe. Sogar einige ehemalige Schüler waren aufgetauscht, ihr Instrument sorgfältig in Kasten inter den Banken versto. Emily übt imaginar Fingersatz, gekleidet in ihr beste Blaukleid, dieselbe Farbe, die ihr mit bei ihrem letzten Symphonieauftritt getragen hat. Sarah dösto auf Jacques Schoss, ihr Teddybar nicht entfernt. Fall Nummer 2547, Antrag auf Sorgerecht für Emily und Sarah Williams. Die Stimme der Gerichtshelfer halt durch den Raum, und Jacques spürt, wie sein Herz rast. Die nächsten Stunden würden nicht nur sein Zukunft bestimmen, sondern auch die der beiden kleinen Seelen, die schon so viel verloren retten. Richter Palmer war genosso, wie Claire ihn beschrieben hat. Strand, traditionell, sen le sebrio auf der Nasenspitze, waren die Dokumente vor sich durch sa. Bevor wir beginnen, verkündete möchte ich nicht Fakten feststellen. Monsieur Morrison, Sie beantragen das gesetzliche Sorgerecht für Emily und Sarah Williams, korrekt. Gia, Erren.
Sie haben kein Blutsverwandtschaft zu den Kindern und kein vorheriger Verein der Kindererzieher, korrekt? Nein, erren, aber. Und Sie haben kürzlich Ihre Position im Familienunternehmen aufgegeben, sich diesem Arrangement zu widmen. Jacques admet tief durch. Ja, erren. Aber wenn ich erklären dürft. Mrs. Matthews, Unterbrachien der Richter. Ihr Bericht, bitte. Claire Standoef und richtet ihr Brie. Erren, in den letzten 3 Wochen habe ich intensiv besucht wo Monsieur Morrison mit den Matchen durchführt. Was ich fand, war außergewöhnlich. Sie beschrieb detailliert die Interaktionen, die sie besucht, die Musikstanden, die Aufnagesprach über ihr Gefühl, wie Jacques Saint-Leben vollständig an die Bedürfnis der Matchen angepasst hat. Aber beeindruckend, für sie vor, ist die Unterstützung der Gemeinschaft. Mrs. Martinez, si de tête auf die Nachbarin, hilft bei den Matchen, wenn nötig ist. Die Arzt, die sich Mrs. Williams kümmerten, überwachen weiterhin das Wohlergehen der Kinder. Und die Familie Morrison, sie blickt zu Richard, hat sich in einem ehrgeizigen Projekt verschrieben, das Erbe von Betty Williams ehrt. In diesem Moment stand Marcus Chenoweth. Erren, wenn ich dürft. Der Richter nickt, und Chen präsentierte förmlich das Angebot von Silicon Valley Tech Venture. Jacques spürt, wie Emily Senand festdrückt, als die astronomischen Gehalte, Lestingen und Möglichkeiten erwähnt wurden. Das ist ein ziemlich Angebot, kommentierte der Richter. Monsieur Morrison? Jacques erob sich langsam und hielt ihm eine Milliarde. Erren, in den letzten Wochen habe ich etwas gelernt, was mir kein Wirtschaftsschule mal beibringen könnt. Ich habe gelernt, dass Reichtum nicht insofern oder Jobtiteln gemessen wird. Nahm die Gege mit der Kompassrose, die Emily mitgebracht hat. Dieses Instrument hat eine Geschichte. Gehört der Großmutter der Matchen und davor ihrer Großmutter. Mrs. Williams sagt mir, dass Musik ein durch jeden Sturm führt. Das hat sie mir beigebracht, als ich acht war, ein Währungsstick Ginge, der Versucht, dem Namen Morrison gerecht zu werden. Und jetzt? Fragte der Richter. Jetzt bringe ich ihren Enklinen bei, das Familie nicht nur blü ist. Ist Engagement, lieb. Lachelt Emily und Sarah an. Ist die Musik, die wir zusammen machen. Dann geschah etwa unerwartet. Emily lies Jacques an los und trami der Gege in die mit derum. Erren, sagt sie, ihr klein, aber klar Stimme erfüllte den Gerichtssaal. Darf ich etwas spielen? Der Richter sah überrascht aus, nickt aber. Emily positionierte die Gege genosso, wie ihr Großmutter ihr beigebracht hat, ihr winzigen Finger fanden die Setan mit Präzision. Für einen Moment hielt der gesand Gerichtssaal den Atem. Die ersten Noten von Amazing Grace füllten den Raum, jede Note volle Emotion. Sarah, die Melodie erkannt, setzte ihren Teddybären ab und tras ihrer Schwester, stimmt mit ihrem kalischen Gesang ein. Amazing Grace, aus Sweet Sound. Jacques beobachtet mit stillen Tränen, die über das Gesicht liefen, wie die Matchen ihr eigen Plädoyer auf die beste Rundweis hielten, die sie kannten, durch Musik. In der ersten Reihe wischte sich Richard Morrison diskret die Augen. Als die letzte Note verklang, sank Emily die Gege und blickte direkt zum Richter. Das war das Lieblingslied unserer Mama, sagte sie. Oma hat beigebracht, dass sie, wenn wir spielen, immer noch bei sind. Mama, Papa und jetzt auch schon mal. Ihr Stimme zittert. Jacques, versteht das. Weiß, dass wir Musik brauchen, damit wir nicht vergessen, wer wir sind. Sarah packte die an ihrer Schwester. Und ist jetzt die unsere Musik, fügte sie einfach hinzu. Ein tiefstier füllte den Gerichtssaal. Richter Palmer nahm sein Briabe und putzte sie methodisch, als ob versucht, das, was gerade erlebt hat, aufzunehmen. Mrs. Matthews, sagt schließlich. Ihr abschließenden Gedanken? Claire Standoef, ihr Stimme war dick von interdrückten Emotionen. Erren, als ich begann, diesen Fall zu bewerten, suchte ich nach Beweisen für Stabilität und Fähigkeit. Was ich fand, war etwas wie seltener, bedingungslos Liebe und echt Engagement. Sie beschrieb, wie sie Jacques gefunden hat, wie Sarah Dreur morgen nach einem Albtraum Klavierunterricht GAB,
wie Emilie den Morgen Gejupt, entschlossen, das ihrer Familie zu ehren, wie Musik zu ihrer Sprache der Erlung geworden war. Darüber hinaus, für sie vor, hat sich die Gemeinschaft versammelt, sie unterstützen. Mrs. Martinez hilft bei den Matchen, die Arzt, die sich Mrs. Williams kümmerten, überwachen Veteran ihr Wohlergehen. Und jetzt, sie blickt zu Richard, ist sogar die Familie Morrison in diese Sage verra. Marcus Chen Standerne OF. Ehren, un Serangebo. Sie können ihr Rangebo behalten, unterbrachen Richard Morrison und überrascht. Mein Sohn hat einen Job, das von Betty Williams durch diese Musikschule aufzubauen. Ein Job, der ermöglicht, ihr bei seiner Familie zu bleiben. Der Richter beobachtet diesen für einen langen Moment. Jacques umarmt die Matchen, die zu seiner Zeit zurückgekehrt waren, und spürt ihr kleinen Ersengegensen Brüste pochen. Dies ist ein bespielose voll, begann der Richter. Wir haben einen nicht traditionellen Sorgerechtscentraxtele und vorherige Erfahrung in der Kindererzien, deren vielversprechende Karriere aufgegeben hat. Jeltine und blickt auf Emilie und Sarah. Aber wir haben auch zwei außergewöhnliche Kinder, die immens Verlust erlitten haben und die eindeutig nicht nur Stabilität, sondern nicht Liebe und Verstand nicht gefunden haben. Stand auf. Ich werde mich zur Beratung zurückziehen. Wir kommen in einer Stunde wieder zusammen. Als sich der Gerichtssaal leert, blieb Jacques sitzen und hielt Emilie und Sarah fest. Mrs. Martinez näherte sich mit Accent Fural. Die Arzt und Krankenschwestern sprachen ermutigend Wort. Richard Morrison blieb in der ersten Reihe, sein enruhigeant und verrieten sein Entspannung. Jacques? fragte Emilie leise. Was tun? Beruhigte sie sanft. Dank daran, was den Oma zu sagen pflegt, Musik für ein durch jeden Sturm. Sarah nahm die Gege und für ihren kleinen Finger über die Kompassrose. Oma hilft ein Womimel aus, erklärte sie mit der Gewissheit, die nur ein haben kann. Die nächste Stunde wurde die langste ihr Leben sein, aber zum ersten Mal seit Beginn des Prozess spürte Jacques Hoffnung. Denn Musik und Liebe fanden ihm einen Weg. Die Gege mit der Kompassrose lag sie in ihrem Kasten und besaß eine Familie, die nicht durch Bluesament kam, sondern durch die Noten einer Melodie, die vor langer Zeit in einem Musiksime begann, ein reicher Jange lernt, dass sich manche Menschen nicht in Dollar messen lassen. Der Gerichtsschäfer verkündet die Rückkehr von Richter Palmer, und allem Rom standen auf. Emilie klammerte Jacques an fest, während Sarah ihren Teddybären umarmt, ihr blanc Augen auf die imposante Gestalt der Richtergerichte. In diesem Moment schwangen die Türen des Gerichtssaal auf. Elizabeth Morrison, die seit Beginn des Verfahrens nicht mehr in der Öffentlichkeit gesehen worden war, älterer, hier sonst so gefasst Gesicht sagte deutlich en sich von emotionant. Ich entschuldige mich ehren, sagte sie mit zitternder d'estime, aber Egypte toi, dass ich sagen muss, bevor sie ihre Entscheidung treffen. Richter Palmer betrachtet die Neuankömmling mi interesse. Mrs. Morrison? Ja, ehren. Ich bin die Mutter des Antragsteller. Sie blieb neben Richard stehen. Und froh, da ihr Fehler korrigieren muss. Jacques beobachtet sein Mutter überrascht. Elizabeth Morrison war immer die Verkörperin soziale Perfektion gewesen, sie so emotional anblöst zu sehen, war bespielo. Als Jacques jung war, begann sie, ließ sich gesellschaftlich erwarten jeden Aspekt sein le diktieren. Als interesse en Musik sagt, saiche als Ablenkung. Als Mrs. Williams begann, sein Leidenschaft für die Kunst zu fördern, sie suggert, Alfisch, den Unterricht zu binden. Emilie blickte zu Jacques, der sein Augen nicht von seiner Mutter lassen konnte. Aber jetzt, da ich meinen Sohn mit diesen Matchen sehe, die Liebe miterlebe, die sie durch Musik aufgebaut haben, erkenne ich, dass ich die ganze Zeit falsch lag. Richard legt en Hand auf die Schulter seiner Frau, en überraschend öffentliche Genehmigungsbekundung für das sonst so zurückhaltende Paar. Sarah, von ihrem zartlichen Ersen gelette, rand zu Elisabeth. Wirst du auch chancer au massin? Fragte sie schuldig. Der Gerichtssaal beobachtet schweigend, wie Elisabeth kniet, das kleine Mädchen zu umarmen, tranen liefen ihr frei über das Gesicht. Wenn du mich haben willst, mein Schatz. Richard räusperte sich und richtet sein Krawatt. Ehren, wenn ich dürft.
Als der Richter nickt, Führer vor, ich hab mein Leben damit verbracht, en Imperium aufzubauen, Entschädigung auf das Morrison Erbosgericht. Aber als ich Jacques mi Emily und Sarah beobachtet, wie Schmerz in Musik, Verlust in Lieb verwandeltat, hab ich erkannt, dass das war Erbgerat jetzt aufgebaut. Marcus Chen stand wieder auf. Das Angebot von Silicon Valley. Ist unnötig, unterbrach Jacques sanft. Mein Platz ist hier. Bei meinem Matchen. Bei unsere Musik. Tatsächlich, fügt Richard hinzu und holt en Map mi Dokumentan hervor, wie Jacques ziemlich beschäftigt. Ehren, ich präsentiere die Dokumentation für die Betty Williams Stiftung. Der Richter prüfte die Papier mi intéressé, waren Richard erklärt, die Stiftung wird talentierte Kinder in Gefahrdetensituationen identifizieren und unterstützen, ihnen Musikunterricht und familiäre Unterstützung bieten. Das erste Projekt wird die Betty Williams Musikschule sein. Und die finanzieren? Fragte der Richter. Ich wandel mein Erbe für das Projekt antwortete Jacques. Und wir werden jeden Cent doppeln, fügt Elisabeth hinzu, die mir noch Sarah Geld. Ist Zeit, dass das Morrison Geld enemeren bien. Emilina Mirgej. Ehren, Saxi. Omap pflegt zu sagen, dass Musik gebrochen erzenelt. Jacques hat nicht nur gegeben, hat unser Musik am Leben erhalten. Der Richter nahm sein Briabe und putzte sie sorgfältig. In 30 Jahren auf der Bank des Familiengericht hab ich selten einen so außergewöhnlichen Fall gesehen. Was ich erlebt habe, lächelt schwach, beweist, dass Mrs. Williams mit der Kraft der Musik recht hat. Sarah kehrte Jacques zurück und nahm sein Hand. Emily nahm sein Hand und hielt die Gege ihrer Großmutter sich im Arm ist die Entschädigung des Gerichts, verkündet der Richter, Monsieur Jacques Morrison das wohl und uneingeschränkte Sorgerecht für Emily und Sarah Williams zu gewähren. Der Raum brach in Applaus. Mrs. Martinez went offen. Die Arzt- und Krankenschwestern lächelten durch Tränen. Im Zentrum von allem hielt Jacques sein Töchter, waren seine Eltern sich in einer langstüberfalligen Umarmung entschlossen. En letzte Sache, sagte Emily und positionierte die Gege. Sie begann, Amazing Grace zu spielen. Sarah fügt ihr kristallklar Stimme der Melodie hinzu, und zur Überraschung alles stimmt auch Elisabeth Mien, ihr geschultes Stimme harmonierte perfekt mit ihrer Anklang. 6 Monate später war das Auditorium der Betty Williams Musikschule für ihr erstes Benefizkonzert voll besetzt. Emily und Sarah, die komplementar bloten trugen, machten sich auf der Bühne bereit. Fragt Jacques und richtet das Mikrofon aus. Emily lächelt und hielt die Gege ihrer Großmutter. Sarah nickt, saß am speziellen Klavier, das Richard importiert. In der ersten Reihe schotten Elisabeth und Richard stolz zu. Die Gesamtgemeinschaft war da, Nachbarn, Arzt, Krankenschwestern, ehemalige Schüler von Mrs. Williams, als Eugen de Wunder, das ein klein Kompass rose, engraviert in en Gege, bewirkt hat. Guten Abend, sprach Emily in es Mikrofon. Dies Lied ist etwa besonder für unsere Familie. Unser Mama hat ihm gespielt, als wir Babys waren. Unser Oma hat ein Noten beschbrackt. Und jetzt, sie blickt zu Jacques, hilft uns unser Papa, seinem Leben zu erhalten. Sarah begann die Akkorde von Amazing Grace auf dem Klavier, Emily stimmt mit der Gegen, und eine Harmonie, die Jacques mitgestaltet hat, entstand, die geliebte Themen ihrer Familie miteinander verwob. Die Stiftung hat bei ihr ersten Stipendiaten identifiziert, zwei Schwestern aus einem örtlichen Heim, die ein Talent für das Cello zeigten. Bald wurden weiter Kinder die transformative Kraft der Musik entdecken und mehr Familien von der Magie berührt werden, die im Horizont verändert. Die Gege mit der Kompass rose sont in Emily anden, j'ai des notes en erfüllte Versprechen, je des accords en Brück zwischen Vergangenheit und Zukunft. Und in diesem Moment war Jacques sich sicher, dass Mrs. Williams lächelt, stolz darauf, wie ihr kleine Familie ihren Weg durch den Sturm gefunden hat, gelette von der Musik, die sie so sehr liebt. Den Manche lassen sich nicht in Dollar messen. Manche Erbschaften werden durch musikalische Noten weitergegeben, durch bedingungslos Liebe, durch kleine Kompassrosen, die an zu unserem waren sie ausführen. Und als die letzte Note durch das Auditorium halt, wusste Jacques, dass dies kein war. War lediglich der erste Satz einer größeren Symphonie, einer Symphonie der Liebe, Hoffnung und Erlösung, gespielt auf der Gege, mit der alle begonnen hat.